Gott, Himmel, boy, absolute Synchronität nenn ich des. Absolute Synchronität. Finally haben mer unsere Uhr richtig gestellt. Finally sitze ich mal 1 Minuten vor. Ja, langsam! Ich hör mich noch net einmal selber, da fangt es schon wieder zum Umeinanderdüdeln an. Was ist da los? Nix, letten! Dere Moste, alles Guade zu 10 Johr, Beggen, Hashtag Eudaiwagrobde. Nix, letten! Was? Was für Ding? Ich weiß schon, muss man jetzt mal langsam. Phase 1. Phase 1. Ich hör mich selber, das ist schon mal gut. Hab ich! So. Ich bin's, Birger, Mika, 20, bla bla bla, Kronos, kann halt in Überlänge wieder werden, werden wir schon sehen, wie viel Spaß das macht. Timmy Boy, grüß dich daheim. Odelfahrer Bene, merci für dein Zehner, Dere Moste, alles Gute zu 10 Jahr Backern. Alter, ich vergrab dich. Das ist nicht 10 Jahre alt, oder? Das ist nicht dein. Kann nicht dein Ernst sein. Warte, muss ich selber nachschauen. Muss ich nachschauen. 17.09.15, Alter. Wer nicht weiß, was er meint. Wer nicht weiß, was er meint, das wissen nur Pro-Gamer. Er ist offensichtlich, der Odelfahrer Bene ist auf alle Fälle ein Pro-Gamer. Der Mike, der ist fast so lang dabei, wie lang dass das Ding her ist. Ruhe jetzt! Herr Gensel, merci dir. Wer nicht weiß, was er meint. Na, ein bissel Lecherlkram. Ein Scheißdreck wegschaufeln. Erstens, ich find's unfassbar, dass das jemand weiß, dass das heut 10 Jahre alt wird. Zweitens, ich find's unfassbar, dass das 10 Jahre alt ist. Das nimmt mich grad ein wenig. Sorry, aber das nimmt mich grad ein wenig. Und ja, eigentlich nimmt's mich komplett, wenn ich da so drüber nachdenke, Alter. Holy shit, Alter, das ist unfassbar, Alter. Odelfahrer Bene, das ist wirklich, das ist absolutes Pro-Gaming. Das ist absolutes Pro-Gaming und da gibt's ja nichts, da gibt's ja überhaupt nichts dran auszusetzen. Timmy Boy, dein Leerzeichen hab ich Gott sei Dank einfach übersprungen, das hat keiner gesehen. Aber ein Boogie Philipp, wart, den retriggert mer. Da bist jetzt einfach selber schuld, Timmy Boy. Hallo, was steht da? Was steht da? Was steht denn im Titel? Was steht denn im Thumbnail? Boogie, Kronos geht's, Meta machen. Was machen Zeitsachen? Ja, was machen Sachen? Was haben wir in den letzten 10 Jahren da, Alter? Ja, irgendwann hab ich mir How-to-Leberkäs gemacht, das weiß ich grad noch. Aber das ist erst 8 Jahre alt. Das wird jetzt dann 9 Jahre alt. Ja, jetzt dann in einem halben Jahr wird's 9 Jahre alt. Ah, geleck. Chris, mir ist immer ein Haufen, sonst krieg ich einen Schlaganfall. Ah, Mike, mir ist wieder ein Resub. An den Rest habe die Ehre an. Den Opa, den Baltramar, noch mehr ein Opa. Das ist der gleiche Opa, das ist der gleiche Opa, ja, noch der Klicker. Und an den Flipnase, an die Steffi, an den Bill, an den Dagel, an den Baumgartner, an den von hinten, an den Huber, an den Cyberfox, an den Riesenmike, an den Skulls und Laser, an den Philipp, den Vlogger, an noch mehr an den Timmy Boy. Du Brotkind, jetzt hast du mein scheiß Dono übergeben. Ja, die hab ich übergeben. Die hab ich an den Papst Franziskus hab ich die übergeben, der regelt das. Ja, gute Besserung. Warte, Timmy Boy, damit du deinen Frieden hast. Kuss auf die Nuss, Speckmeister, merci für den Zwiebel, grüß Gott beinand, grüß Gott zurück, Herr Gärtner, merci für den Fünfer, 54 Monate, das Abo hält schon länger wie meine Beziehung. 54 Monate. Das ist ja so. Weißt du, wie hoch das die Scheidung? Was, was, was? Also ja, da haben wir gerade, Timmy Boy, warum hab ich, bitte lies. Jetzt haben wir's wieder darauf, Win gepflecktes Hashtag Leerzeichen, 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 Leerzeichen. Wenn ich eiern von Haus los schau, heb ich ein Loch aus. Vergrab mich traurig in Kasper und bau ein Klo drauf. Ich weiß schon, warum die Zeit. So, haben wir's? Ja, okay, so. Ist es eigentlich synchron, wenn ich da mitmache, oder ist es einfach nur, ja, ziemlich. Ja, geht der Sound halt eigentlich. Grüß an den ganzen Rest, Herr Turner, merci dir. Let's Play Lemminge, keine Ahnung, ob die Nummer stimmt, wird schon passen. Ich sag dir, ich glaub, wir waren mal irgendwo da, da war doch irgendwann noch ein Dreier davor, Alter. Also wenn du schon 57 Mal einergeschissen hast mit Let's Play Lemminge, dann weiß ich auch nicht, was da los ist. Merci dir. Gärtner Sepp, merci dir. 54 Mal, das stimmt. Das liegt übrigens da, kennst du die Scheidungsquote von Lesben? Das ist mit Abstand die höchste. Dann kommt die Scheidungsquote von Mann-Frau. Und die Scheidungsquote von schwulen Pärchen ist mit Abstand die niedrigste. Das ist der Grund dafür. Der Grund. Wie heißt das Lied? Herr von hinten, das heißt Backern. Das suchst du einfach. Was soll jetzt das? Timmy Boy, merci dir. Das Lied heißt einfach Backern. Das ist nicht von mir. Ursprünglich ist der Beat ist von, es ist eigentlich ein Parodielied, sagen wir's so. Das hab ich gemacht, da hat mich noch kein Mensch nicht kennt, 2015. Zumindest, oder zumindest, sagen wir mal, zwei Händvoll haben's kennt. Das ist ein Beat, der kommt von Sido Ackern. Und das Lied taugt mir halt einfach. Dann hab ich mir gedacht, weißt du was, dann machst du einen Blödsinn draus und nennst das Bier Backern. Ja, ja. Weiß ich nicht, da war ich noch nicht einmal 30, Alter. Da weiß ich nicht, was sich da der 20er-Jahre-Birger gedacht hat. Opa! Und ja, wir sind zwei verschiedene Opas und das nach über 4 Jahren Treue. Das ist ja fast der Zustand wie bei A1 erst. Weiß ich jetzt grad nicht, was du mit A1 meinst. Kann ich nicht zuordnen. Kann ich nicht zuordnen. Raucher, Saufer, Kegelscheiben oder so auf Soundcloud. Ja, Herr Baumgart ist richtig, aber es heißt Raucher, Saufer, Kegelscheiben, hat das Album damals geheißen. Waren ja die ganzen Lieder, die ihr dann, oder der größte Teil der Hörer kennt, die ich dann nei gemacht hab, das sind keine neue Lieder nicht, das sind einfach alte Lieder, bloß in nei und in so gut aufgenommen, wie es kann. Damals hab ich einfach in mein Headset eiblärt und hab mir gedacht, ah ja, klang für die acht Leut schon. Zwei davon, einer bin ich, einer ist Birgerin und die fünf Hanseln, die sich irgendwie drauf verirrt haben. Weil A1 miese Kundentreue hat. Ja, das ist A1, wir haben ja kein A1 in Deutschland. Ich kenn kein A1. Also, da müsst ihr Telekom schreiben, dann tät ich mich auskennen. Kirchmatzen, merci für 50, der Birger zelebrieren, Ritual, Gletscher, Prüß! Lass dir schmecken. Sagen wir das so. Lass dir Trutzglocken schmecken. Keine Ahnung, wie man sagen soll. Stefan, 81 Monate ist absolut gestörte Scheiße. Servus. 81 Monate, aka 6,75 Jahre. Leerzeichen, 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 bei dir lese ich's vor. Leerzeichen, wie oft haben wir? Leerzeichen, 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 Hashtag leer. Du hast es dir verdient. Der Timmy Boy ist der hart auf den Fersen. Ich weiß nicht, ob er mittlerweile drei Mitgliedschaften hat, aber er braucht halt dann quasi bloß 2,2 Jahre. Dann lese ich seinen Scheiß auch vor, falls er nicht vorgelesen wird von meiner Roboterdame. Damit der Timmy Boy gleich einmal weiß, was geschlagen hat. So. Ossi-Fotzen hör ich immer noch regelmäßig. Steffi, darfst du so schreiben? Wir haben unter uns. Ha? Damals hab ich mehr so auf Ossis geschossen als auf Preißen. Eigentlich müsste es Preißenfotzen heißen heit. Das gehört eigentlich auch schon lang nei gemacht, aber ja, was ist. Riesenmike, Soundcloud, Alter. Ja, die Plattform heißt Soundcloud, schreibt man nicht mit C-L-A-U-D, sondern Cloud halt einfach wie die Wolke, wie auf Englisch. Da kommt, ich weiß nicht, ob das Zeug immer noch online ist, aber wahrscheinlich schon, gelöscht hab ich's nicht. Sprengi! Die Scheidenquote in lesbischen Beziehungen ist genau 2. Den hast du jetzt, den hast du was kosten lassen, gell? Vollidiot. Herr Werner oder Chris, was weiß ich, was dein Vorname ist, was weiß ich, Alter, Kuss auf die Nuss, merci für deine Mitgliedschaft. Oh, da hat jemand gekündigt in der Zwischenzeit. Schau, der ist einfach eingestiegen wieder mit dem goldenen Rahmen. Herr Werner, merci dir für dein, nennen wir's Resub. Kuss auf die Nuss, ab in den Chat, aber Herr Werner, jetzt kommt, was ist denn jetzt wieder? Gibt es wieder Mitgliedschaft? Ist schon wieder Member Micker. Mandi! Heit kann man mal wieder was probieren. Jetzt pass auf, jetzt, wir haben noch eine Minute Zeit. Wir haben noch eine Minute Zeit. Schluss jetzt, Protektorius, merci. Habe die Ehre, Bier, grüß mir mal bitte meine Lisa. Au, au, jetzt sag, Lisa, lauf! Birger und Jill ist noch nie gut ausgegangen, zumindest nicht für die weibliche Seite. Lisa, schöne Grüß vom Protektorius, ich weiß nicht, wie er heißt. Ja, jetzt probieren wir was. Haben wir mal den Vorstand erwischen. Haben wir schon eine Zeit lang nicht mehr da. Wo ist denn Kruzifix da? Anrufen. Achtung, Lautsprecher. Ich schau, was passiert. Und das ist der Arschloch! Nimm mich mal ab jetzt. Ihr Gesprächspartner ist. Sie bockt's einfach weg! Kündig deine Mitgliedschaft wieder und ich schieb's dann auf sie und scheiß zusammen. Mandi und Werner, merci für eure Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre. Bloß auf die Nuss, weißt du selbst. Timmy Boy fragt nach meiner Genehmigung. Ja, genau. So, 10 nach is, Achtung. Frau lebt bloß OV. Brauchst halt die Ohren, die gehst nur hier bloß anschauen. Sehr schön. Meine sehr verehrten Damen und Herren, vielen Dank für die Rundenmeterei. Alerts sind jetzt aus. Und 10 nach is, hab schon gehört, hab schon gehört. Wir starten das verdammte Spiel. Mir spielen mer heit zum vierten Mal Chronos. Spiel is ausgezeichnet, is ein absoluter Überraschungstitel, sag ich dir ganz ehrlich. Das hookt mich dermaßen, ich frag mich net warum, aber es is so richtig die Definition von Survival Horror. Hat alles, was es haben muss. I fucking love it. So, jetzt, wenn's einmal noch aufgeht, dann wär ich auch ganz zufrieden. Was mer auch einmal noch tun könnten, is die geschissene EA-App seit der Battlefield Beta, die könnt ich auch irgendwann einmal zumachen. Ja, is gut, Leute, ich sag euch schon, ich sag euch schon, wo is denn jetzt das Ding wieder da is? Wo is denn? Da is. Dreimal jetzt da die Grafikkarten auf, damit nix passiert. So, Ruhe. Jetzt einfach, was is denn mit euch? Da kommen sie aber. Leute, Kuss auf die Nuss. Mister Original J. Merci für 73 Monate. Bin auch mal wieder live da. Bis jetzt 10 von 10 Spiel. Haben wir grad beide davon gesprochen, hast du absolut recht. McGoldie, merci für 24 Monate. Warum wird denn da nix angezeigt? Oh! Weil ich in Skate was aufgenommen hab. Hoppala, so hab ich vergessen gestern. Haben wir schon drin, haben wir schon unterwegs. Da, wie immer, damit sie auch was davon. Hey, is eigentlich irgendjemandem aufgefallen, dass ich ins Mikrofon einblubbert direkt und viel leiser bin wie sonst? Ich hab meinen Ton gewaltig runtergedreht. Gewaltig. Hittenhund, merci für 54 Monate. Auf geht's. Geil! Geil! Ah, schauen wir mal, wo wir stehen bleiben. Ich riech einen Boss. Okay, ich riech einen Boss. Schauen wir mal, ob's wieder crasht. Einmal abstürzen während dem Stream darf's. Da sag ich nix. Is natürlich ärgerlich, aber meine Güte, ne. Is irgendein Patch gekommen oder so? Ich hab nix gesehen, dass irgendwas runtergeladen worden wäre. Wir werden sehen. So, jetzt müssen wir erst einmal kurz einmal folgender Lagecheck. Wir haben 15 Schuss da, wir haben zwei Granaten, noch einmal Feuer, fünf Schuss, wir haben ziemlich, wir haben brutal, haben wir. 4500 Energie haben wir. Auf was sparen wir da? Das weiß ich nimmer. Was haben wir da gleich wieder gesagt? Schaden für Pistolen, hä? Schaden für Pistolen? Nein, das wird noch nicht gelangen, aber Schaden für. Auf was sparen wir da? Da wollten wir einfach Sachen kaufen, oder nicht? Da sparen wir auf gar nix, das sag ich dir, wie's is. Was haben wir da drin? Weißt du, was wir da drin? Weißt noch einen Weg? Toni, das schauen wir gleich, ob ich einen Weg noch weiß. Ich glaub schon, bei dem Fetten, wie hat's geheißen, bei dem Fetten, der sein Event gegen Schilker hat, ja genau. Mister Ice Shade, weil, du bist da schon so 1000 Jahre dabei, Alter. Wollen wir wieder meine Mitgliedschaft nutzen? Grüße meine Frau Melli. Melli! Da ihr verheiratet seid, sparen wir jetzt den. Sowieso, der Zug ist abgefahren, Alter. Ice Shade, merci dir. So. Gibst du mal einen Punkt Stabilität her, halt dein Maul. So, jetzt diesen hier. Vielleicht eventuell ein Magazin, vielleicht auch da. Oh, haben wir vielleicht Schrotflintenmagazin, Schrotflintenmagazin. Aufladetempo bei der Schrotflinten. Nimm dazu. Nimm's dazu. Sagen Sie beim Restelfest um 4 Uhr. Ja, da sag ich normalerweise nix mehr aus. Und roll dann irgendwie heim. So, 1500 Punkte sparen wir uns einmal, hä? Sparen wir uns 1500 Punkte, hätt ich schon gesagt. Hätt ich jetzt einmal gesagt gehabt. So, jetzt weiß ich bloß nimmer, ob da außer oder da außer, das werden wir gleich sehen. So, schauen wir mal da außer. Wir müssen auf alle Fälle da hin, wo der andere sein Belly an die Scheibe gedroschen hat und das war da. Haben wir schon richtig, haben wir schon richtig, da müssen wir jetzt ein kleiner Bums laufen da und dann sehen wir's schon. Wir sind unser Leben beieinander, wir haben voll, wir haben eine Heilung, zwei Granaten, Ding, ja, wird schon, wird schon, wird schon, wird schon. Herr Müllschuster, Zeit ist's worden. Sehr gerne schon. Ich hoffe, ich hab keinen beim Resubben oder sonst irgendwas da übersehen. Schauen wir mal. Was ich mir gern wünschen tät, ist einmal wieder, dass mal wie ein Breckerl von meinem. Warum wird da herin umeinander gerunzt? Ich hab da alles umgebracht, oder nicht? Ja, möchte ich aber hoffen. Frage, wo Likes? Frage für meine Katz. Berechtigte Frage, du. Berechtigte Frage. So, da müssen wir aussehen. Und so sieht's aus. Hashtag good old shade. Das ist auch schon wieder ein Jahr her, ja. Übrigens, meine sehr verehrten Damen und Herren, nächste Woche bin ich bloß zweimal da. Wir haben nämlich tatsächlich fort. Dafür wird der Stream nächsten Mittwoch sehr lang. Der wird lang. So, da sind Kisten. Ich riech bis daher, dass das a Trap ist. Mark my words. Oh Energy. Ich weiß überhaupt nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Wir müssen ja immer nur die. Oh. Was ist jetzt da? So. Ist da hier hinten irgendwas? Ich mag eigentlich gar nicht da so weit. Da liegt auch noch was. Nehmen wir mit. Wow! Alles klar! Ist schon gut! Nein, du kotzt mir jetzt nicht an! Ja, ich hör dich schon trapsen. Tu dich nicht an weh. Zweimal Headshot. Nein, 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 nein! Nein, so nicht. Da lach ich ja grad. Da muss ich Mutter schon mehr einfallen lassen, du Huhn. So nicht mehr. Hab übrigens auch gelernt, die Stacheln heißen nicht automatisch Rüstung. Die Rüstung ist einfach so ein, ne, ich mag über die Haufen da nicht umlaufen. Ich trau da kein Mark nicht. Wo geht's da hin drin? Oder anders jetzt da nicht. Also, was ist da? Oh, da ist tatsächlich was. Uh, da haben aber Viehhaufen. Jetzt machen wir es nicht, oder? Oh, das heißt gar nichts, das heißt gar nichts Gutes. Uh, das heißt gar nichts Gutes. Waren wir da schon? Müssen wir da überhaupt hin? Ja. Oder was weiß ich. Wie viel Schuss haben wir noch? Nimmer einen Teil. Oh, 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 I can smell it. Ja, wo müssen wir durch? Scheiße. Das nehmen wir mal mit. Jetzt. Das Ding ist, glaub ich, 2000 wert, gell? Da müssen wir die kleine Heilung, die nehmen wir jetzt einfach. Das ist mir jetzt wurscht. Das Ding nehmen wir mit. Steigen wir da. Ich weiß genau, was jetzt kommt. Da brauchen wir uns keinen Hehl draus machen, gell? Da, wo sind wir? Haben wir schon gedacht. Fuck my life! Okay. Ob sich das jetzt rentiert hat, kann ich nicht sagen. Die zwei Granaten, die hätt's nicht braucht. Verdammte Scheiße, die hätt's nicht braucht! Eine hab ich einfach verschmissen! Du Vollidiot! Und das war mir jetzt ein bissel zu viel und ich hab ein bissel zu wenig gesehen. So nicht! Mister Domi, 4 Euro Patch, Alter, habe die Ehre, Birger, wennst mit Boss fertig bist, nicht vergessen, auszustempeln, das macht HR nicht, wennst das vergisst. Ich bring ihnen eine handgeschriebene Stempelkarte, bring ich ihnen. Merci dir, Alter. Merci für 48 Mann. So. Jetzt ist die Frage, haben wir wenigstens noch einen Slot frei? Ja, haben wir. Timson, ja, das war Pro Gaming, hab ich auch gesehen. Sehr gerecht. Ich hab ehrlich gesagt auch überhaupt keine Ahnung, wo wir überhaupt hin müssen. Lass mir doch nicht verzählen, dass da jetzt nicht nochmal irgend so ein Arschloch kommt. Oder? Man sieht aber auch nicht so wirklich, aus welchem Loch das welche kommen und aus welchem nicht, oder? Oh, da ist was. Da ist doch grad was gekrabbelt, oder nicht? Hab keinen Bock auf irgendwelche Scheißmistviecher an der Wand. Da wird leider. Da freiwillig vier Schuss liegen, dann glaub ich nix. Heute sitzt das Aim, findest? Ich hab gestern einen neuen Shooter ausprobiert. Zwar nicht lang. Vielleicht war ich auch prall wie ein Ballon, wer weiß das schon. Was? Was, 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 was? Nicht an der Wand grabbeln. Nicht in der Finstern an der Wand grabbeln. Das tun wir nicht. Ich hab die schon irgendwo umeinander luren sehen. Mistviech, Arschloch. Kacknudel, Sepp. Da hinten ist doch auch schon wieder eine Trap. Da ist doch irgendwo Loot gelegen, oder nicht? Hab ich nicht grad Loot irgendwo gesehen? Da hinten ist eine Kiste. Wenn ich da jetzt hintergeh und wieder zurückkomm, weiß ich ganz genau, was passiert. Das ist immer dasselbe Spielchen, aber es funktioniert auch. 26 Mal hintereinander auch noch. Das ist das Problem. Ich trau dem Ding jetzt da nicht. Ich trau dem Ding jetzt da nicht. Da ist einmal wenigstens ein wenig Loot drin. Granaten tät ich mir gern bauen für was auch immer. Gut, gehen wir Treppen auf, ich werd schon nichts finden. Können die Viecher Treppen steigen? Also die Leitern steigen, haben wir auch noch nicht rausgefunden, aber ich hoff jetzt einfach mal nicht. Sicher war ich mir nimmer, aber jetzt hab ich's wieder. Ich hab Alzheimer. Du, mit wem sprechen Sie? Mir ist vorher grad gesagt worden, Backan ist 10 Jahre alt worden. Der Erste, der hier an Alzheimer untergeht, das bin ich. Ja. Umgebung sondieren. Da unten kann man wahrscheinlich durchgraben, wo ich grad hingeschaut hab. Da ist doch grad was umeinander grabelt. Ich hab's doch hundertprozentig, hab ich's doch gesehen. Ich bin doch nicht behindert. Oder? Irgendwas? Nein. Oh, was denn? Warum wir nicht mehr in Tierenbrei batzleten? Was ist da? Haben wir was? Oh, da hinten ist fetter Loot, da müssen wir doch schnell unten durchgraben. Hoppala. Ich freu mich auf den Oktober, lang ist nimmer hin, Meister. Weiß ich schon, das wollte ich eigentlich vorher grad zum Schmatzen. Oh. 440 fette Energie, die nehmen wir natürlich schon mit. Ich red mir selber über ein, dass das Spiel da gar nicht so viel Horror ist, dabei erwisch ich mich jedes Mal wieder, dass ich da hock und mir denk, halt doch die Fotzen an. Da haben wir, wir haben mit dem Scheiß da voll, gell, das, ja gut, das überlegen wir uns dann, wenn's soweit ist, wenn wir was brauchen. Da. Hauen Sie durch! Wer wo? Schießt in dein hässliches Gesicht, du Huren! Vielleicht scheiß ich mir aber in die Hosen, kann auch passieren. Und das schaut alles gar nicht gesund aus da. Nicht jetzt wieder irgendwo nicht rausspringen oder irgend so ein Blödsinn kommt. Haben wir überhaupt? Kann ich nicht glauben, dass da jetzt nichts passiert ist da drin. Lass mich ran, ich muss wieder zurück raus. Nein, da kommt man nicht zurück raus. Fuck, wo sind wir jetzt da? Waren wir da schon mal? Ich komm nicht mehr raus. Ich komm nicht mehr raus. Ich glaub, ich hab ein richtig gutes Indie-Game gefunden für den Horror-Oktober, das heißt The Lightkeeper. Das kommt straight. Oh, das ist gut, das ist gut. Gut, können wir uns eine Mine bauen, zur Not Schrotflintenmun bauen. Stehen wir eigentlich ganz gut da. Stehen wir gar nicht so schlecht da. So schlecht stehen wir nicht da. Also jetzt können wir wieder 15 hanseln, die mir irgendeine Scheiß, die mir was anderes verzählen wollen. Hab mal einen Clip in Discord gesehen, dass das Spiel auch nicht erschrecken kann. Ja, es ist jetzt nicht so, dass ich mich permanent. Ist da irgend los? Na, jetzt brauchen wir da den scheiß Bolt Cutter! Ah, fuck off! Den haben wir natürlich nicht dabei. Aber gut, merken wir uns einmal das, irgendwo werden wir schon noch mit so einem Safe Spot kommen. So, da drinnen hängen Boinkerl an der Wand, ich hab's schon genau gesehen. Oh Gott, wenn schon gespeichert wird automatisch, dann heißt das meistens nichts Gutes. Da muss ich mein Feuer aufgeben anscheinend. Hilft nicht, hilft nicht. Erfolgreich getriggert. Oh, da liegt nochmal so viel Energie. So. Ich hör da noch irgendwas gurgeln. Schluss damit! Da, geht's da weiter oder ist da bloß Loot dahinter? Da ist bloß Loot dahinter, aber er zwingt mich, da mag ich jetzt reinschauen. Looten und bluten, Kinder. Hat sich schon rentiert, hat sich schon rentiert. Da müssen wir jetzt was bauen. Das hilft uns nix. Du hast einmal die Pyromine auf alle Fälle her, da fühl ich mich gleich um Welten sicherer. Und da müssen wir auch was hergeben. Da hätt ich gesagt gehabt, wie viel Schuss kann man stacken mit der Pistole? 15, glaub ich, gell? Dann machen wir auch das und dann sammeln wir alles wieder ein und dann haben wir wieder gut beieinander. So, möchtest wetten, wenn ich jetzt rausgehe, ist Rambazamba, meine Damen und Herren, und Feuer hab ich auch keins mehr. Herzlichen Glückwunsch. Jetzt bloß, dass es langt, wenn sie angeschissene Scheißausvieh. So, das kann ja net sei, dass es jetzt nur da weitergeht. Weil wenn ich en Bolt Cutter net dabei hab und net in den Safe Room eikomm. Mizi! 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 Wo geht's weiter? Mizi? Da die Mizi? Okay. Okay. Das Ding hier. Mir finden schon ungewöhnlich viel Energie, gell, Kinder? Ungewöhnlich viel Energie und Loot, ohne dass da recht viel passiert. Das tät mich ganz stark wundern. Wo ist denn die Mizi jetzt hin? Die ist da hinten abgehaut. Den Cutter hast du doch dabei, was? God damn it. Wart, ich bin mir net sicher, ob ich's, wart, ob ich's eingerichtet hab. Nein, hab ich net. Ach. Warum geht net das scheiß Stream Deck? Das gehört auch dermaßen aus dem Fenster gepfeffert! Scheiß Klumpen Angeschissens! Da! Vielleicht triggert aber auch der Bolt Cutter wieder irgendeine Scheiße. Who knows? Mizi? Hat sich schon rentiert. Habt ihr absolut recht, aber für was hab ich euch dabei? Irgendetwas soll da mal, ja. Mizi da! Oh, das schaut aus wie der Plötze, bloß invertiert. Veronica, once again, I've got to say, Wie geht die Demenz auf alle Fälle wieder. I'm very proud of you. From the moment you came to me, I knew you were an Das Ding weg, das. Cause me to work with a professional of such mastery in the future. Ah! Wah, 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 wah! Das kann halt jetzt net dei Ernst sei, Alter. Jetzt sind einfach 20 Minuten Playtime weg. Okay. Oh, wir haben ein paar Autosaves. Oh Gott sei Dank. Hast du absolut recht. Vor allem, es dauert dann auch so lang, bis Steam das Spiel zumacht, bis ich wieder draufklicken darf, damit's wieder aufgeht. Ah, sehr geil, zum Crash bin ich dann auch mal da, also nix verpasst. Ja, lass mich doch ein bissel schon. Irgendwo haben wir ein paar Autosaves. Ich weiß nicht mehr, wann der letzte war. Schauen wir mal. Ah, also die Crasherei ist schon extrem nervig, Alter. Ja, was ist jetzt da? Geht jetzt das Spiel mal wieder auf irgendwann einmal? Kruzifix! Müssen wir jetzt wieder Shader kompilieren, ja? Das ist auch was, was ich nie in meinem Leben verstehen werde. Killing trifft's auf den Punkt. Belastend! Was, geht das wieder? Belastend! Das geht wieder. Weißt wenigstens, warum er das tut? Nein. Wir haben geschrieben, Raytracing ist aber schon lange aus. Und schauen wir mal, wo wir sind. Bis zu der Stelle, wo wir waren. Laufen wir mit durch. So. Ja, ja, okay. Ja, okay. Okay. Da schnell einpackeln den Schund. Aber Drops sind schlechter. Die Drops sind schlechter. Hat sich das rentiert, dass wir da reingängen? Ja. Hat sich rentiert. Alles rentiert, ja. Und jetzt ist wieder kein Loot nicht drin! Ihr Kackseppen! So, wir bauen uns das Ding. Das nehmen wir alles mit und wir bauen uns Pistolen nun. Das mit. Das Knöchelchen. Da ist jetzt nicht der Teufel passiert. So, so weit weg haben wir gar nicht. Schau her. Schau her, so weit fort haben wir gar nicht. Außer es kackt jetzt wieder ab, dann scheiß ich ihm ins Gesicht. So, wieder gleich schon. Da tun wir mich nicht lang umeinander. So, Loot ist wieder keiner da. Scheiße, das Problem haben wir vorher schon gehabt. Okay, da hätten wir jetzt den da liegen lassen müssen, aber ist ja wurscht. Nehmen wir das mit, da war noch ein Spielgerät herin. Jawohl, da war die Missy. I've got to say, Nicht, nicht. I'm very proud of you. Nicht. Oh. From the moment you came to me. Was hat denn da für einen Schlaganfall da herin? Exceptional student. Think it would cause me to work with a professional of such masterful judgment? Forgive me. It's just good to see you active. Wow! See you tomorrow. Wieso fallst du nicht um? Nicht überhoffen. Da war jetzt wieder ein ordentlicher Ruckler an genau der gleichen Stelle. Ich hab langsam so eine Vermutung. Was, da hat der andere noch nicht vorher auch Munition droppt? Ja, ist eh wurscht. Ich hab so eine Vermutung, das Spiel hat ja ab und zu, wenn neue Events geladen werden, wie jetzt das da zum Beispiel. Damit vielleicht mal Leute, die. Da kommt wieder die Missy. Missy! Die hätte ich ja so schon gefangen. Verdammt. Da werden ja, wenn man bestimmte Sachen triggert, zum Beispiel, ich geh in den Raum mit dem Bolt Cutter rein und ich loot da drin und beim Außergehen kommen dann die Viecher wieder. Da werden anscheinend dann halt neue Events geladen. Genauso wie da, das ist auch sehr verdächtig, ich geh da ums Eck rum. Und beim Zurückgehen passiert dann irgendwas, wenn ich die Kisten da zusammengehauen hab. Da wird dann gern irgendein Event geladen und das merkt man ab und zu einmal. Ab und zu ist einmal ein Ruckler drin, manchmal nicht, aber in seltenen Fällen halt schon. Und da, glaub ich, hat das Spiel dann manchmal Probleme. Das war jetzt auch genau das Gleiche wieder, bloß dass das Spiel nicht ganz abgehackt ist, sondern dass du halt einfach stehen bleiben musst, 2, 3 Sekunden lang. Ah, das ist wieder so ein enger Scheißdreck da herin. Ich mag keinen enger Hirnbrei. Das passiert halt nimmer oft. Ich sag das, wie es ist. Das Spiel ist von 10 von 10 gleich schneller auf 2 von 10 herunter, so schnell kann's überhaupt nicht schauen. Was ich jetzt tue, letztes Mal besser gelaufen, ich stell jetzt meine Grafikkarten wieder zurück. Hast du DLSS an? Ja. Wenn wir das mal ausschalten, meinst? Meinst du, ob das was bringt? Was machen wir noch? Hören wir auf? Gehen wir heim? Da war doch jetzt kein neues Event, da jetzt nicht. Er hat instant meine Theorie widerlegt. Aber wer weiß das schon. Wenn ich jetzt aus dem Raum rausgehe, ob dann was passiert, wir sehen was. Also, es kackt ab, bevor das Event geladen wird. So wollt ich das eigentlich sagen. Aber das war jetzt relativ unwahrscheinlich, dass da was herkommt. Hast du die Rechnung nicht zahlt? Welche denn? Die Internetrechnung, mit dem ich mir heutzutage Singleplayer-Spiele spielen muss. Ja gut, so weit hergeholt war's nicht. Scheiß Werbung im Chat! Mitchell rechts aus, die kann aber leider nichts dagegen tun. Mizi, die hab ich komplett übersehen. Mizi, da bin ich, miau! Kuss auf die Nuss, Opa, die hab ich auch nicht gesehen. Mehr ist dir Schluss jetzt. Das heißt, ich soll mir jetzt einen Kerl suchen, das verzählst du meiner Frau, aber lieber schwul als gar kein Freund. Herr Gärtner, merci dir. Ich hab so viel Zeug übersehen. Entschuldigung. Aber ich war schon wieder hochkonzentriert, was soll ich machen? Haben wir jetzt wieder an derselben. Mein Gott, ey. Na, sollen wir mal, das probieren wir jetzt, pass auf. Es ist halt extrem ärgerlich. Raytracing ist aus, dynamische Auflösung und Supersampling, DLSS, kann man das. Das machen wir jetzt einfach mal aus. Akzeptieren. Aus. Problem ist halt, ich hab die Hälfte von die Frames. Also, das ist utopisch, wie viel Leistung das kostet. Dann machen wir Folgendes, dann machen wir nicht Anzeige, machen wir nicht auf episch. Vor allem, und jetzt pass mir Obacht, ihr habt das Spiel die ganze Zeit gesehen. Jetzt stell ich einfach mal auf Mittel. Ich stell einfach mal auf Mittel. So. Spiel schaut ganz genauso aus, ich hab einfach doppelt so viel FPS. Macht überhaupt keinen Sinn. Aber, was da ich sag, da können wir Grafikkarten auch wieder aufdrehen. Nehmen wir vielleicht noch mal ein paar FPS raus. Dann schaut das gut aus. Schauen wir mal, keine Ahnung, schauen wir, ob das was bringt. So, vielleicht haben wir diesmal auch mehrere Dusel mit dem. Oh, da können wir auch gleich. Nein, da kommt da einer raus. Okay. Jetzt warten Sie mal. So, das ist jetzt zum Beispiel, genau, das ist ein Event-Trigger. Hast du wieder Healing, du Vollidiot? Ja. Das war da vorher. Da, kurzer Ruckler gesehen. Also oft braucht's jetzt nimmer abkacken, weil sonst krieg ich einen Vogel. Müssen mer da, hilft net. Dinge. Kriegen mer einfach keinen Schaden, das hilft sowieso net. Diesen hier. Ja, jetzt is ja wieder ein Loot drin. All of a sudden, vorher war keiner drin. Nehmen mer das mit, mir machen Pistolenmunition, haben mer gesagt. Haben mer gesagt gehabt. So, da war noch kein Trigger net. Deswegen lob ich mir halt einfach schnell speichern. Keiner der Sonne gebt's mir einfach ein schnell speichern, dann hätt ich jetzt net 15 Mal dieselbe Scheiße da spielen müssen. Schmatzt nur irgendwas vom Metamoor, dann kommt der her. Den Bums mit, den Bums nehmen mer mit, den Bums nehmen mer mit. Die kleine Heilung können mer net mitnehmen, die brauchen mer allerdings auch net. So, machen mer diesen hier. Once again. From the moment you came to me, I knew something was I didn't think it would cause me to work with her. Er is ein Starker da, er mag net umfallen. Jetzt droppt er auch was. Forgive me. It's Siehst du mal, wie random das is. So, das Zahnrad lass ich ungern liegen. in those darkest of times. Das Zahnrad lass ich ungern liegen. Was bauen mer da? Bauen mer Schrotpatronen, hä? Bauen mer uns ein paar Schrotflintenschuss, die haben noch nie geschadet, Kinder. Man muss einfach immer von Run zu Run muss man. Das werden jetzt übrigens noch mal ab. Mir werden halt dann durchziehen bis um 10. So, das werden wir so lang tun, aber dann verliert das Spiel sehr schnell an. Die wissen schon. So, was haben wir da? Nehmen wir mit, nehmen wir mit. Dann war da hinten noch Loot. Ist nichts passiert. Können wir durchgehen. So, wie viel Zeit haben wir jetzt verschissen? 10 Minuten. Krieg ich übers Kotzen. Krieg ich übers Kotzen. Krieg ich trotzdem ein Like? Dankeschön. Game Chronos, 5 Euro, ich spack halt bissel rum, Hashtag läuft. Merci dir. Ist die Gaudi wieder. Da haben wir vorher gar nicht hingeschaut, okay? So, da drin war Loot, hat's geheißen. So, jetzt nicht abkacken, Dankeschön. So, spielen wir einfach weiter. Even the isolated begin to change. Da gibt's Stress, das ist richtig, ja. Bodies. Disease. They merge with each other. They merge with each other. Create some kind of direct symbiosis. No, it's more than that. It's kind of Was zum Ficker immer metabiont. da herin passiert ist, Alter. A biological being composed of other beings. Science knows of such cases. But amongst mosses, lichen or fungi, not humans. Eine gründliche Analyse aller 121 Patientenfallzusammenfassungen bestätigt mehrere häufige Frühsymptome: Hohes Fieber, Schüttelfrost, Ohnmacht, Appetitlosigkeit, Taubheitsgefühl in den Gliedmaßen, visuelle Halluzinationen, akustische Halluzinationen und starke Verschlechterung des Sehvermögens. Im weiteren Krankheitsverlauf kommt es zu eitrigen Hautveränderungen, die Poren der Haut sondern eine dicke Flüssigkeit ab. Vorläufige Laboranalysen deuten darauf hin, dass die Sekrete die Hafteigenschaften der Körper der betroffenen Personen verbessern. Was sind denn Hafteigenschaften von Körpern, Alter? Bislang ist es der Forschung nicht gelungen zu klären, ob der Prozess umkehrbar ist. Okay. Hilft mir jetzt das? Das da hinten ist so verdächtig. Wo, weiß ich nicht. Das ist irgendwie ein verdächtiger Raum. Ich hab das Gefühl, ich soll da nicht sein. Ich soll da nicht sein. Gehen wir links. Gehen wir links, wird schon passen. So, grüß Gott beieinander. So, ich war jetzt weiter. Mann, nicht an der Wand umeinander graben, bitte nicht! Bitte nicht! Ja, weil ich, oh, schießt du. Ja, kannst du nicht, ja, bleiben wir bei der Wand oder geht die Decke auch? Wo ist überhaupt Wissen? Ich weiß nicht. Ja, mit der Energie. Alles muss gelootet werden. I have never encountered anything like this before. The disease seems so strange that it even escapes standard classification. All the information we gathered during the early analysis seemed So viel zur Hafteigenschaft, ja. This virus, Liegt an der Wand dran. But it doesn't act like one finally endlich. Mache mer Folgendes. Phase 1! Speichern, Alter. Herr Sesselsepp, fast 2 Jahr, Hashtag Vollbier-Squad, du hast den A vergessen. Merci für 23 Monate. Kuss auf die Nuss. So. Repaired the relic, but the orphans caught me by surprise. They seem to have adapted to the conditions here, which gives them a strategic advantage. The underground has become a safe place for them to multiply unhindered. If I do not stop their accumulation, they will pose a terminal threat to my successes. Destroying the nest is now a priority. Lass euch das in Ruhe lesen. My target will have to wait for those who awaken after me. So it is called. So, habts in Ruhe unten gelesen? Ich hoffe. So. Oh, 5000 Energie. Da is es fast langsam wert, dass mer da auf 7,5 sparen. Sag ich dir, was is. Mehr Damage in die Schrotflinte. Mehr gut. Moment mal, rücksetzen. Das hab ich noch gar net gesehen, Alter. Man kann da umskillen und es kostet bloß 100 Energie. Ja, Bruder, das hätt mer aber. Ja, Kruzifix, Alter. Ja, gut. Is net so schlimm. Is net so schlimm. Fackel brennt da, braucht da kei Sau net. So kenne mer eigentlich net recht viel leveln. Das müssen mer uns behalten. Ah, halt, stopp, Energiebank wert. Ah, die is bloß 1000 wert. Weiß gar net, Hüllensiegel, Mittel, Pistolenmunition. Oh, Pistolenmunition kostet bloß noch 50. Die müssen mer kaufen. Die kommen auf. Lass einfach bleiben, Birger. So, und dann die richtige Sparmaßnahme is dann, die Pistolenmunition wieder zurück zum Kaufen. Für 100. Ja? Hast du quasi 200 Profit. Da muss man halt, weißt, da musst halt einmal rechnen. Da musst halt einmal selber rechnen. Und dann einmal dein Maul halten. Kauf vier, bekomm zwei. Und schießt zweimal daneben, kriegst gar keine. Herzlichen Glückwunsch. So, wir schauen mal aus der Arena. Wir können uns Pistolenmuni. Da! Scheiß auf dei Pistolenmuni, bau mir einfach eine! Jetzt hab ich wieder total für den Arsch, aber is ja wurscht. Da liegt auch noch eine, das hab ich gewusst, da liegt eine umeinander. Da. Was ist denn das da? Oh, eine modifizierte Schwertvariante, bei der die Aufladefähigkeit gegen einen vollautomatischen Feuermodus ausgetauscht wird. What? Maschinengewehr, möcht ich sagen. Was kann das? Was tut das? Ja. Ha! Kostet wieder einen Inventarplatz. Braucht's das, ist die Frage. Braucht's das? Ich mag den aufgeladenen Schuss, mag ich schon. Da haben wir sehr viel eingeskillt. Ja, rüst einmal hin, den, sag ich dir, was ist, legen wir sofort in die Kiste rein, das Ding. Na! Na, das da ist, weil da brauchen wir, oder schauen wir mal, was man skillen kann. Schauen wir mal, was man da skillen kann mit dem Ding tatsächlich. Der Hammer! Nein, das ist nicht der Hammer. Der Dolch! Da kann man die Feuerkraft skillen. Ladet 105. Standardmäßig. Stabilität, Feuerrate im Magazin. Ja, die Feuerrate interessiert mich eigentlich. Ja, weiß ich nicht. Da hab ich lieber einen saftigen, genauen Schuss als dieses Bup, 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 da wird bloß Munition verschwendet. Lass mal, nein, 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 das ist nichts für mich. Das ist nichts für mich. Tu das Ding weg. Super, haben jetzt da acht Schuss drin. Du kannst deine aktuell ausgerüstete Waffe nicht. Wie tu ich das entrüsten? Wie tu ich das entrüsten? Ausrüsten. Wie tu ich das? Weiß das jemand, wie man das tut? Wie krieg ich jetzt die scheiß Waffen aus, ne? Aus, so, warte mal. Ah, weil ich's in der Hand hab, ja gut. Ah, okay. Lass ich durchgehen. Inventar-Slots warten toll, oder wenn das Ding einmal kaputt geht, auch da. Das schätze ich, hast du bis zum Ende in deiner Handtaschen drin. Das sag dir ich. So. Speichern. Und Dankeschön für die Tipps im Übrigen. Da hätt ich jetzt wieder e Viertelstunde gebraucht, bis ich check. Normalerweise ist doch im Safe Room auch immer gerne Loot. Da war zwar ein bissel einer, aber normal ist es mehr. Was ist da damit? Du, dei Händ schauen ein wenig komisch aus. Bist du im Schleudern angerutscht, oder was ist da los? Herr Bomas-T! Was ist da los? Welcome to the squad. Kuss auf die Nuss. Merci für die Mitgliedschaft. Herr Bomas, ab in den Chat. Habe die Ehre an den Herrn Bomas, wenn er mitmacht. Poponudel, Kacknudel, Sepp. Da, mir müssen jetzt weiter machen, mir müssen ein wenig Zeit einholen. Es tut mir Arschloch, dass da irgendwo an der Wand umeinander pickt, ist mir scheißegal, du bist einfach angeschossen. So schaut's aus, was ist das? Der Aufschwung, Dezember 21., 81. Heute Nacht ist es soweit, es ist Zeit, die Gitterstäbe aus den verdammten Wänden zu reißen. Ich habe sowieso nichts mehr zu verlieren, keiner von uns hat das. Deshalb sollten Sie Angst vor uns haben und das werden Sie auch! Ha, wer ist wer? Wer ist, oh je. Na ja, schauen wir mal. Haben wir gespeichert? Haben wir gespeichert? Wenn wir sterben, wissen wir, wo wir sterben. Dass ihr Pimmel-Arschlöcher jetzt da durch die scheiß Lüftungsschlitz kommt wie ein Alien, krieg ich einen Vogel. Das ist euch schon bewusst. Möcht ich hoffen. Uh, wenn's blinkt, heißt's immer nix, gell? Wenn's blinkt, gibt's Stress. Haben wir einen Stress? Beantwortet meine Frage, dass das Scheißding an der Decke umeinander laufen kann. So, wo bist denn? Wo kann ich da umsteigen? Na, da kann ich dann umsteigen, hä? Umsteigen? Weiß ich nicht, geh her! Nein, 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 nicht speiben! Nein, nein, hab dich schon da Loot. Tu dich mal nicht runter. Okay. Drei aufgeladene Schuss braucht's. Wieso verliert denn das von selber? Wieso verliert denn das von selber? Kannst du mich mit dem Arsch lecken mit deinem Scheiß an der Decke um? Popo! Test mich. Was zur Hölle, wie kommt jetzt eine Opernsängerin? Was möchten die von mir? Uh, da liegt, da liegt. Oh, da gibt's sehr viel Stress. Da hinten liegt, da ist doch ein Zeitreisender, liegt doch da. Werden wir schon irgendwie hingehen. Oh, das ist ein langer, kreisliger Weg. Ich sag, wenn ich da wieder zurück muss, krieg ich's Kotzen. Ist das Boss-Music? Na, bitte nicht, bitte nicht irgendein Fetzviech, das an der Wand umeinander grabbelt. Please, just don't. Just no. No, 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 no. I don't want this, I don't need this. Energie? Nee, die schon. Irgendwelche Scheißdinger. Oh, verdächtig, verdächtig. Okay, die verbrennen von selber. Interessant. Was, was, was? Wo? Wo, wo, wo? Wo? Ah, da. Scheiße, ich steh in der Säure drin. Zefix. Wir können uns auch keine Heilung mehr bauen. Fuck, oh, die sind mies. Diese Mistviecher sind mies. Haben wir da noch mehrere? Ja, oh, da die Fassel stehen auch nicht so geil da. Da macht er ein Rad schon hin. Hab ich im Kindergarten aa immer gemacht. Wie viel Schuss hammer noch? Fünf? Wie viel kemmen denn da? Muss ich. Scheiße. Oh, danke, danke, danke. Munition, Munition, Munition. Munition is da noch irgendwo Loot. Jetzt wird's nämlich schon wieder eng. Wie viel von dene Mistviecher kemmen denn da? Sind zwar relativ einfach zum Treffen, außer sie machen diesen kreisligen Sidestep. Dann net, aber jetzt. Oh ja, Munition, Munition, Munition. Dass man die Nester da net irgendwie kaputt machen kann, is komisch. Fridolin! Heit mal in der Werkstatt! Morgen dann im Nachschausquark! Gute Besserung! Fridolin, merci dir. Jetzt halt noch in der Werkstatt. Also, is aber nix, du. Gefällt mir nicht. So, krieg ich jetzt langsam einmal den Anzug da, weil irgendwie, ja, ich hab schon eine Vorstellung, was das da is. Schaut mir so, als kannt ich da, weißt schon, der senkrechte dann laufen oder irgendwie so, aber ich brauch jetzt erst irgendwas dafür. Was soll ich machen? Finde Gravitationsfortbewegungspunkt. Ja, das is ja alles schön und gut, aber nicht da. Ach so. Das muss mir jemand sagen. Was sag ich denn? Ein Gerät zur Manipulation von Masse, das es dem Benutzer ermöglicht, die Kraft der Anomalie zu nutzen, um der Schwerkraft zu trotzen. Siehst das? Siehst das? Lass mich raten, braucht en Inventarslot. Nee, die hab ich hergeschissen, is doch schon klar. Ah! Was hab ich jetzt da? Hoppala. Entschuldigung, mein Fehler. Hoppala, ich wollt eigentlich en Screenshot machen, hab aus Versehen auf Pause gedrückt. Ja. Acquired the gravity boots. Heading back to the rift. Das is en interessanter Punkt, Hauptsach die Schuh passen. So, jetzt is die Frage, was, tritt auf eine Gravitationsplattform, um die Gravitationsstiefel zu aktivieren. Das kriegen wir hin. So! Jetzt nimmer die einzigen, die da irgendwo an der Wand umeinander pimmeln. Okay, der Brainfuck is real. Halte rechts, um eine andere Gravitationsplattform zu zielen, und drücke E, um einen Sprung auszuführen. Ah, ach so. Bruder, das is ja crazy shit. Ich seh mein Hirn jetzt schon schmelzen und mich 3000 Mal verlaufen. Gegen Gravitationsfortbewegung. Führe einen Schwerkraftsprung aus. Achievement. Achievement. Kriegen wir. Ich muss mich bloß noch gewöhnen, dass das Rechtsklick plus E is. Da haben jetzt da wieder irgendwelche Pimmelviecher an der Wand um. Hundertprozentig, oder? Gib wieder, du Brief und Siegel, gib wieder da. Wieso hab ich jetzt das komische Dreieck da in der Mitte drin? Mein Fadenkreuz, das will ich, das möchte ich nicht. Also, ja, haben wir schon so weit. Drück ich schon auf Steuerung anstatt auf E. Und ich dann da einfach. Ah ja. I see, I see. Oh, das wird uns noch. Oh ja, da kennst du wieder auslachen. 5 Stunden und 3 Tage lang. Oh, Loot. Let me guess. Wir haben keinen Platz. Doch, haben wir tatsächlich. Was haben wir da? Unsere Geduld ist am Ende. Die Arbeiter glauben, wir hätten angefangen, Gabriel Barrika getötet. Und Gabriel Barrika getötet, denken wir, hä? Aber der Wahnsinn begann erst nach dem Aufstand und wir waren es, die hier im Auge des Sturms den Frieden bewahrten. Wer auch damit angefangen hat, es muss aufhören. Um 8 Uhr stürmen wir die Kantine und beenden die Rebellion. Wir zerren sie an ihren miesen Fratzen raus. Leitender Offizier Bernhard T. Staber. Staber. Der Staber Sepp, der hat gesagt, wie viel Energie haben wir? Und wie viel Energie haben wir? 6,2. Ja, viel haben wir nimmer. Bis wir da noch Loot herin irgendwo. Ich glaub jetzt nicht, dass wir irgendwas übersehen haben. Erinnert an Doctor Strange. Ja, die komischen kleinen, die Vierecker, haben mich ehrlich gesagt auch ein bisschen dran erinnert. Das stimmt, ja. Aber der Aufschwung, ach, da waren wir schon. Ah ja, und jetzt müssen wir wieder zurück raus, ne? Neun Schuss hierfür. Hier, Schrotflinten nachladen, schadet auch nicht. Oa Granaten, oa Feuer. Bauen können wir nix. Gut, muss so funktionieren. Muss so funktionieren. Können wir irgendwas ablegen? Nicht wirklich, gell? Schauen wir mal, wo wir was tauschen können. Das legen mer ab. Ach, das sin Hüllensiegel klein. Da nemm ich mal lieber zwo kleine mit. Kern-Pyromine nemm ich a die zwoate mit. Schrotpatron nemm ich eine mit, damit mer voll sin. Das schaut vernünftig aus. Hammer mehr? Feuer hammer, gell? Feuer hammer a. Leveln brauchen mer nix. Speichern mer einmal. Immer wenn mer da vorbeilaufen, wird sowieso automatisch gespeichert. Also, gespeichert. Jetzt müssen mer den ganzen Bumsweg da wieder zurück aus und diese Magnetgeschichten. Ah ja. Ah ja. Leveldesign is schon a cool, da kannst du sagen, was du willst, gell? Das is a coole Mechanik, die erinnert mich a bissel an Dead Space. Die Frage is, was mer da jetzt deren. Die Frage is, was mer da deren und was mer da sollen. Wieso kann ich mich da her teleportieren? Bin ich von da gekommen oder von... Is schon so weit. What the fuck am I doing? Hammer mehr da? Hammer mehr da gekommen oder? Aha, ja genau, so. Ja. Weiß ich nicht, komm ich da um? Das probieren mer jetzt einfach. Komm ich um? Wie bei Split Fiction. Ja, jetzt natürlich bedienen sie dieses, das is jetzt, die haben das jetzt nicht neu erfunden da, aber da hinten, das bringt mir a genau gar nix, da kann ich nicht hinzielen. Da kann ich sonst a nix machen, dann müssen mer wieder zurück aus. Jetzt können mer ja bald einliefern. What? Das tut gar nicht. Aber das dann weiß ich, ist der richtige Weg. Ist das eine miese Scheiße, Alter. Ich spring an dene Dinger umeinander und ich schwöre, ich hab's nicht laut ausgesprochen, aber mir denkt, ja, da beim Umeinanderspringen wird mir jetzt den erst nix fein. So eine Wichser, Alter. Gut gemacht, richtig, richtig stark gemacht. Die Frage is jetzt, wo ich da jetzt bin und hinkomm und mich überhaupt irgendein Stecker auskenn. Wo hammer mir da? Oh, da liegt da wieder ein Toter umeinander von irgendwann. Oh, da is unser Tierl. Jetzt pass auf, machen mer jetzt so. Dann machen mer so. Das nenn ich mal Backtracking. Das nenn ich mal Backtracking. Was sollst jetzt da sagen? So, mir müssen mal in irgendeins von dene zwei Lager rein, wo mer... Da wieder alles voll Viecher vollgeschissen. Wahrscheinlich, oder? Ja. Die nicht. Mizi, wo? Stimmt, aber mir haben es a nicht schreien gehört, gell? Jo, da waren mer schon mal. Aber die Musik ist jetzt anders. Jetzt gehen mer mal da auf. Da is dann unser Base von vorher. Ich kann's nur wiederholen. Ich mag's jetzt nicht wieder verschreien, weil dann kackt's wieder ab oder sonst irgendein Mist. Aber Leveldesign gefällt mir a ganz gut. Coole Mechanik. So was ähnlich hat's ja bei Dead Space a gegeben. Da hat mer da nicht a die Gravitation aus- und einschalten können und so. Und genau da müssen mer her. So. Jetzt is die Frage, ob's da a mal dann versteckte Wege oder so gibt, die mer nur sieht, wenn mer hingeht. Herr Wulfric, was für einen schlechten Witz haben wir heut? Na, schon alle brav geliked? Wenn nicht, Birger Rage. Ja, kein schlechter Witz. Herr Wulfric, merci dir. Oh, music is getting intense. So, Donation-Verbot. Köln-Kalk-Verbot. Gut, die werden wir nicht sehen. Ohne dich. Auf alle Fälle hab ich grad die finstere Erkenntnis, dass der Bossfight wahrscheinlich nicht einfach wird. Und genau mit dieser Mechanik spielt. Verdammt nochmal. Hab ich mich nicht gescheit umgeschaut. Da brauchen wir den Loot, Kinder. Du jetzt da? Ach so. Ach so. Ja, wer soll sich denn da auskennen? Hä? Ich seh zumindest kein Hirnbrei-Batzle. Das ist schon mal ein Fortschritt. Vielleicht sollte ich mein Maul halten. 4D-Bossfight. Ja, genau, auf das warte ich. Genau auf das warte ich nämlich, aber grün ist doch gut für uns, oder nicht? So, was ist da? Was, was, was? Was ist? Was soll da? Hä? Oh. Hab ich net gesehen. Du, hab ich net gesehen. Bin schon da. Bin schon da. Jetzt da. Oh, da ist der Riss. Sie oder wir? Achtung an alle Beamten! Wir befinden uns in einem Ausbruchstadium. Schützen Sie die Kontaktperson um jeden Preis. Erschießen Sie die Infizierten, entweder Sie oder wir. Leitender Offizier Sebastian Tschick. Ja, da ist nochmal Tschick. Und du, kleiner Kasten an Loot? Nein, hast nicht. Oh Gott, gibt's jetzt wieder Stress, wenn ich das Ding angelang? Initiating the anchor's frequency synchronization. Ach, da muss ich was tun. Was muss ich da gleich wieder tun? Ah ja. Flashbang! Wir. Das ist so eine Mechanik, die hätt's nicht braucht. So, pst. Sauber Mittag gemacht. Der Bossfight geht mir ab. Das ist komisch. Meine Augen, meine Augen, tut mir leid. Temporal destination reached. Proceeding with the search for the target, Arthur Baker. Ah ja. Folge den Koordinaten zum Sprungpunkt, um die Mission fortzusetzen. Ermittle den Aufenthaltsort des Ziels. Jetzt suchen wir da ja immer Personen. Und diese Risse sind Zeitrisse. Verhaltensanalyse. Die Kontaktperson kommuniziert nur mit einem bestimmten Ansprechpartner. Auf andere visuelle oder akustische Reize reagiert sie nicht. Sie ist misstrauisch, zeigt jedoch keine Anzeichen von Angst. Sie wirkt auch nicht aggressiv. Bis jetzt. Okay, vielleicht hätte ich mei Maul halten sollen mit dem Boss. Was ist denn das da? Ist das Zeichen vom Hannibal? Oder was ist denn da wieder los? Dann haben wir wieder beide jetzt aufgemacht, aber ist wurscht. Wir haben nicht recht viel Pistolenschuss für den Boss. Muss ich jetzt einmal kurz loswerden. Danke. Wie viele Granaten haben wir dabei? Drei, das ist gut. Taped interview 17. So, da müssen wir jetzt ein bisschen aufpassen. The subject struggles with speaking clearly. It seems to me as Doctor, you are not here to make conjectures about the subject's well-being. Wanna come down here and swap, Sergeant? You're out of line, Doctor. Ugh. Please help me out here. Don't make it any more difficult. What do you expect of me? You need to start answering questions. Ask them. What is this illness? How do we stop it? You can't. What has already happened cannot be changed. Schau her. Why are you here then? Your world is to end. Yeah, I've noticed. What is your part in it? What is your mission? My vocation. Yes. What's the point of it all? Are you to save people or to harm us? I, too, would like to learn that. That is a traveler. Das hört sich an wie der. Captured. Ja, ja, ja. Why did he let such a thing happen? Also wir haben ja jetzt ja wieder irgendeinen Zeitsprung gemacht. Wo wir genau sind, weiß ich nicht. Aber was interessant ist, da hängen so Blueprints von unserem Anzug. Schaut zumindest so aus. Schauen wir uns das Ding einmal an. Ja, ja, genau. Und in der Zelle war ein anderer Reisender und der hört sich an wie der. Ja, den anderen, den mer getroffen haben an dem Aufdingsbums da. Weiß ich nimmer, wie das heißt, da wo mer unsern Schlüssel eingesteckt haben. Und das da ist offensichtlich die Doktorin da. Ja, das rentiert sich jetzt da schon einmal kurz reinzulesen, weil das interessiert mich. Unter besonderer Beobachtung. Ich muss Sie nicht daran erinnern, Sergeant Chick, dass das vom Seraphim-Projekt auferlegte Protokoll für alle Ihre Untergebenen gilt. Der Kreml hat zugestimmt, dass sie diejenige sein sollte, die mit ihm spricht, aber sie darf nur Fragen stellen, die in den Anweisungen angegeben sind. Das sind aber die besten Fragen. Andernfalls müssen Sie diese Scharade beenden. Das ist nicht die Zeit für pseudophilosophisches Geplauder. Das Ding ist gefährlich. Es ist eine tickende Bombe. Es ist ein Monster. Das Ergebnis des Gemini-Projekts darf sich nicht wiederholen. Das ist interessant. Da ist die ganze Gspusi da noch nicht ausgebrochen. So versteh ich jetzt. Aber solche Reisenden wie mir sind in die Zeit schon gekommen, wo noch nix passiert ist. Oder wie versteh ich das? Zukünftige Technologie. Es ist schwierig, das Alter oder die Herkunft der Kontaktperson zu bestimmen. Kohlenstoff-14-Datierungstests haben gezeigt, dass die verschiedenen Bestandteile aus unterschiedlichen Zeiträumen stammen. Die genannten Zeiträume sind jedoch unbekannt. Wahrscheinlich ist der Anzug aus der einen Zeit und er selber aus einer anderen Zeit. Darüber hinaus stellte sich bei den Nachbauversuchen heraus, dass die von meinem Team erworbene Technologie den Gesetzen der Physik zu widersprechen scheint, obwohl sie mit einfacher Elektrizität betrieben wird. Sie scheint auch in der Lage zu sein, ihre Masse zu manipulieren. Okay. Okay. Ob mir das jetzt irgendwas weiterhilft in meinem Leben, das weiß ich nicht, aber ich lad jetzt einmal nach. Ich hab das dumpfe Gefühl, es ist eine gute Zeit für zum Nachladen. Past Hero, merci dir. Derrick, danke für alles. Du hast mir durch Scheidung und den Verlust meines Hauses geholfen, dafür danke ich dir auf ewig. Wahrscheinlich hab ich dir das schon mal gesagt, aber andere Mams haben auch schöne Töchter. Das mit dem Haus ist natürlich ehrlich. Der Rest da herin, der noch nicht geheiratet hat, nochmal durchlesen, was der Basti grad geschrieben hat. Vor allem der männliche Teil. Herzl-Spam für den Basti. Und ein Nichts zu danken. Blutletten trägt am Boden! Blutletten trägt da am Boden! Blutletten trägt überall am Boden. Jetzt gehen wir erstmal da hinten in die Tür rein. Was steht da? Zutritt nur mit Ausweis der Klasse S. Schau ich aus wie ein Ausweis? Oh, da liegt eine fette AK dort. Wir nehmen den. Ja. Was soll ich machen? Abmeldung. Der Westbahnhof antwortet nicht mehr. Ich verlasse den Posten. Falls das jemand liest, zurückziehen. Die Eisenhütte ist gefallen. Okay, das macht einigermaßen Sinn. Schauen wir noch die anderen Türen noch. Ohne heiraten gefickt worden, da brauchst keinen Ring. Kind ist schlimmer als der Ring. Das ist eine ziemlich heftige Aussage natürlich. Ich unterstell dir da jetzt nicht, dass du ein Problem mit deinen Kindern hast, aber ja. Es sind echt 18 Jahre Leben, 18 bis 25 Jahre Strafe dafür, für 10 Sekunden. Rentiert sich das? Weiß ich nicht. Ja, die Leute, ihr wisst schon, was ich meine. Told you, with a group of workers, we went underground under the main furnace to find the missing. Cut the bullshit about the workers, Comrade Batyka. Just answer the questions. What did you see there? It was horrible. Their bodies, their skin, their limbs. Kannst du das jetzt leise mitlesen? It was as if something merged them with each other. Will this happen to all the infected? Answer the questions, Batyka. What else did you see? There was something, some kind of figure wrapped in steel, as if wearing armor. Wieder so ein Bericht von einem anderen Reisenden. Wahrscheinlich redet der sogar von uns. Das ist jetzt meine Vermutung. Diese Aufnahmen da und die da eingesperrt sind, sind mir. Im späteren Spiel. Es war alles umsonst. Wir haben die Jungs gefunden, aber es wäre vielleicht besser gewesen, wenn wir es nicht getan hätten. Es führte lediglich dazu, dass der Rest der Freiwilligenteams unter Quarantäne gestellt wurde. Und was zur Hölle war das für ein Ding? Selbst wenn ich weglaufen wollte, könnte ich nicht. Sie haben mir beim gestrigen Verhör den Knöchel verstaucht. Könnte gebrochen sein. Ich versuche, an meine Familie zu denken, meine Frau und meine Mädchen zu Hause. Am meisten schmerzt der Gedanke, dass ich es nicht bis Heiligabend zurückschaffe. Und Arthur? Ha! Er hat keine Ahnung, wie viel Glück er hat, dass er nach Hause geschickt wurde, bevor dieser ganze Wahnsinn begann. Und ich werde dafür nie ein Wort des Dankes hören. Chinesen bauen mittlerweile auch tolle Roboterfrauen, stimmt. richtig. Timmy Boy, merci für den Euro. Birgit, das ist falsch, andere Töchter haben auch schöne Mams. Oh, da hast du absolut recht, Timmy Boy. Das war mein Fehler. Aber das Problem ist, wenn du eine andere Mam zusammenhaust, hast du noch mehr Kinder am Sack. Meistens. Also du machst halt den, oh, sie schlaft noch, die Kleine auch, tschüss dann. Du, ich muss hei, ich hab schon lang keine Kippen mehr gekauft. Ah, halt, stopp, haben wir den Zettel gelesen? Abmeldung, ja. Habe das Gefühl, dass man mir, weil ich mag mir da auch die Zeit lassen und diese Dinge lesen. Weil, ganz ehrlich, die ganze Lore, das ganze Setting, das ist alles so schön unverbraucht. Oh, fuck off. Oh, shit. Merkst du, dass die Ruckler ab und zu, ich weiß nicht, ob's... Ja, irgendwas steppen, glaub ich. Ja, da nicht. Lass sie nicht, lass sie nicht mutieren. Da liegen so viele Leichen umeinander, ganz schlecht. Allerdings ist die Frage, ob die die bereits platzierten Leichen auch zernudeln können. Oder ob... Oh oh. Lass das bitte Mizi sein. Lol. Don't shoot! Oh mein Gott. Look, I worked here, all right? I just want to get out. Who are you? Veronika Kaminsky. Leute, das tut mir, ihr müsst mir dann sagen, was passiert ist. Ich such kleine Hosen, ich muss pieseln. Dafür machen wir heute ein wenig länger. Ich komm gleich wieder. I'm here all alone. Why are you here? There's been an outbreak. We tried, but we couldn't stop it. The workers, they never had a chance. No. What I am asking is, why are you here now? Please just let me go. There's no one here left alive. I saw nothing, I swear. I got lost when I was looking for... Yes. I was... Veronika. You are not alone. Veronika, I found it. I'm up in the foreman's office. Schnell, geh mir's. Veronika, you there? Wer ist sie? Valentina heißt's. Nein, Veronika heißt's. Listen to me. Oh, und der Arthur lebt auch noch. Ist sie die Doktorin? They're here! Run! Sie ist die Doktorin. What has happened? Der Edward ist schon der, der schon in unserem Schädel drin ist, oder? Alarm! Alarm! Ey, da liegt der Schuh. Nein, ist gar kein Schuh. Pumpen Fuß. Ja. Jetzt hab ich ein bissel was nicht mitgekriegt. Was passiert? Kann ich eine kurze Zusammenfassung haben? Herr Wulfric, die hab ich auch nicht gesehen. Gleich. I came across a woman. She probably came here with Arthur Batica. Sie ist die Doktorin. I must locate the foreman's office immediately. I am concerned the integrity of my phylactery may be compromised. It is almost like the collected essence is leaking through. Okay. Wulfric, apropos schlechter Witz, wie lautet der Nachruf von Bibi Blocksberg? Eni, meni, Uri Geller, die war schneller, wars Auto schneller. Was? Eni, meni, Uri Geller, die war schnell, wars Auto schneller. Herr Wulfric, ich glaub, da haben Se's net gelesen, bevor, ich versteh ihn net. Ich versteh ihn einfach net. Merci dir. Gärtner, Thema heiraten. Opa hat immer gesagt, net gleich die Erstbeste heiraten. Der passt woanders aa. Und ja, unsere Opa sind aber halt aa die geilsten Typen, die umeinander geritten sind. Kannst du sagen, was du möchtest. Fallt dir nix mehr ein. Die hat gewusst, was du bist. Alarm. Ja, ja, genau. Das hab ich schon aa fest. Ich glaub, dass das die Doktorin is, die mir da draußen gesehen haben. Bloß halt ein bissel später, deswegen hat's länger die Haar. Gut. Nachher, wir müssen mal ins Vorarbeiterbüro. Das hat anscheinend der andere nie erwähnt. Das wieder gut gelaufen. Ein bissel Bauchi, Bauchspeck. Bauchi, Bauchi, da, Arm, keine Arme, keine Kekse, du Vollidiot. Da ist gar nicht mehr viel übrig. Da ist nicht mehr so viel übrig. Na da. Von Angst belagert, dieser Ort ist zur Hölle geworden. Die Kommandostelle hat sich aus dem Staub gemacht, als das Chaos ausbrach. Wie viele von uns sind wohl noch hier? Ich möchte keine Menschen erschießen, aber wer kann diese Dinger noch Menschen nennen? Ich frage mich, ob ich mir die letzten Patronen für mich aufsparen sollte. Wird es mich davon abhalten, so zu werden wie sie? Leb wohl, Patricia wahrscheinlich. Alter, da ist wirklich ein absolutes Massaker angerichtet worden da. Was? Flieht, solange es geht. Ja, ich tät gern, aber irgendwie, ich weiß jetzt auch nicht. Die haben wir schon lange gar nicht mehr gesehen. Die laufen immer bloß davon. Eine Rüge an den Mitarbeiter. Krakau, 12. Juni 81. Mitteilung über die Disziplinarmaßnahme. Dem Mitarbeiter Arthur Baryka wird hiermit ein offizieller Verweis für allgemeines Fehlverhalten und die Verletzung von Sicherheitsvorschriften durch die Ausübung seiner Tätigkeit unter erheblichem Alkoholeinfluss erteilt. Ich meine, wir haben da in der alten Sowjetunion, was hast du denn gemeint? Alles unter 2 Promille ist quasi null. Die haben eine andere Eichung. Die fangen bei 2,12 fangen die erst an zu messen. Es wurde eine Geldstrafe in Höhe von 750 Pln auferlegt. Zukünftige Verstöße können strengere Disziplinarmaßnahmen nach sich ziehen. Gabriel Baryka, Schichtleiter. Gabriel Baryka? Das Brüder. Hat der eine Bruder den anderen Disziplinarmaßnahmen ins Gesicht gepflanzt, oder was? Die Musik heißt gar nichts Gutes, Kinder. Diese Musik heißt nichts Gutes. So, machen wir mal ein bissel Meter da. Ich mag jetzt nicht schon wieder sagen, ich hab das Gefährt abgehalten. What? Wir hätten sie alle verbrennen sollen. The place is already overrun. I need to get to the target immediately. Das heißt, ich muss. Was ist denn da? Okay, stimmt, wir haben eine andere Zeit. Warne dich. Glitscht ein wenig die Bälle durch. Also mit des hier machen wir Pistolenmun, hä? Machen wir Pistolenmun, ja. Dann haben wir mal was zum Heilen dabei? Ja, zwei kleine. Ich habe das Gefühl, jetzt gibt's gleich Kasal. Oh ja, ja. I have a very bad feeling about this. Oh shit. Bastel. Grabbelscheiße. Oh no. Oh no. Okay. Ah. Sehr verehrter Herr Pro-Gaming-Gott, leih mir deine Stärke und Geduld. Kann ich da unten durch? Schaut's aus, als könnt ich da unten durch. Ne, kann ich net. Wo kann ich da unten durch? Mit a bissel mehr Kiten hätt ma das aa, die Mine hätt ma uns dann sparen kennen, aber was tät ich denn sonst damit? Tät ich denn sonst damit? Dafür san a paar Schuss daneven gangen und Gott sei Dank hat mich der andere net gestaggert, beim Schrotflintenschuss gegen den kleinen Pimmel ohne Kopf hätt's gar nix gebracht. Ja gut. Phase 1 hat schon passt. Zugib jetzt im Stachusmeister. Zugib jetzt! Weil kann ich das Ding da wegschieben? Die Frage is, mag ich das so, mag ich das ufflassen? Mag ich das so weit wegschieben oder mag ich's wieder zuschieben nachher? Machen wir mal so 50-50, Alter. Weißt schon, dass ich rauskumm, aber das Loch klar genug is. Ah, Vorsorge. Vorsorge, Birger in der Vorsorge. Net, dass jetzt da nochmal so ein gschwendner Sepp daherkommt und mir meint, der muss mir jetzt da lang auf die Nerven gehen. Dynamit, was haben wir da? Oh, ein kaputtes Foto. Aha, aha. Birger, wegen den neuen Pistolen kannst die alte Waffen net zurücksetzen und mit der Energie die neue skillen? Ja, aber ich mag den Playstyle von dem aufgeladenen Schuss sehr gern. Und net dieses Peng, Peng, Peng. Weißt schon? Das is a einzige Munitionsschleuder und wenn's irgendwas knapp is in dem Spiel, dann ist's Munition. Deswegen spiel ich lieber mit dem Ding. Wir können das gerne mal, was weiß ich, vielleicht später, bevor wir aufhören und das letzte Mal gespeichert haben oder so, können wir das Ding einmal in die Hand nehmen und mal ausprobieren. Und beim nächsten Mal laden is dann die Munition wieder da. Mich tät interessieren, wie sie sich anfühlt und was tut das Ding. Trauen Sie den Sendungen nicht, sie sind keine Verstärkung. Ja, da is doch grad zugangen im Affenstall, oder net? Da so, Geschäftsführer, Produktionsleiter, Schichtleiter. Ah, is er eh da, hier, Bürobereich. Is das net da, wo wir hin müssen, hat's geheißen? Das is wieder so ein gestungener Gang. War noch net grad. Hallo? Hallo? Die Fürsprache. Einspruch gegen Arbeitnehmerkündigung. Ich bitte um eine Überprüfung der Entlassungsentscheidung gegen den Arbeitnehmer Arthur Baryka vom 17. Juni. Mein Antrag begründet sich in den schwierigen persönlichen Umständen des Mitarbeiters sowie der guten Beziehungen, die er während seiner Beschäftigung zu den anderen Mitarbeitern der Eiserhütte aufgebaut hat. Ich bin der festen Überzeugung, dass die Vorteile, die sich aus der Beibehaltung von Herrn Barykas Position ergeben, die Gründe für seine Entlassung überwiegen. Gabriel Baryka, Schichtleiter. Ja, was jetzt? Hat ihm der andere net vorher was aufbrummt? Oh, das kommt auch sehr gut, kommt alles sehr gut. Wie viel Energie haben wir? Oh, Speicherpunkt wär noch ganz geil, weil dann können wir die nächste Stufen Schaden ausbauen. Scheiße, da waren wir schon. Da waren wir schon, da waren wir schon. Herr Kurt! Ja, zur Bimmelung! Grüße mal meine Freundin, die in 3 Wochen unser Kind auf die Welt bringt. Arbeitszwang. Habt ihr da schon vorgesorgt mit dem Vollmilch-Squad eigentlich? Herr Köth, schöne Grüße, ich wünsch euch alles Gute, ich hoff, dass alles gut läuft. Sagt man so, oder? Sagen wir so, ich kenn mich beim Kinderkriegen kenn ich mich net so aus. Da bin ich auch ganz selten eingeladen, ganz selten. Ah, als hat irgendjemand freiwillig seine Kinder mir zeigen. Herr Köth, merci dir. Hoff, deiner Frau geht's gut. Und in 3 Wochen dann am Stressstunden. Dass euch danach dann nimmer gut geht, das is auch e Sach, das muss ja jeder selber wissen. Was das eben is. Oh, Zettel. Oh, mit freundlichen Grüßen. Du selbstgerechter Klugscheißer. Ich brauche weder dein Mitleid noch deinen Schutz. Du hast mich gerade vor allen Leuten bloßgestellt. So etwas würde mein Bruder nicht tun. Wenn du das nächste Mal ganz sentimental wirst, dann denk vielleicht daran, dass du Mama helfen könntest. Fick dich, Arthur. Das is a Ansage. Oh, das is beidel nochmal. Is das der Arthur und, wie heißt der andere? Instant wieder vergessen. Baryka-Brüder halt. Wolfric! Was heißt Wasser auf Russisch? Wodka Zero. Der is gut. Der is gut, das muss man einfach einmal so sagen. Ja, wo rennen mir da eigentlich umeinander? Sag einmal. Ui. Da schaut's mir jetzt so, als tät's weitergehen. Mir haben da hinten, hab ich noch was vergessen. Da hinten geht's aus, das muss ich noch schnell begutachten. Der Gabriel hat er geheißen, danke. Ihr wisst, ich hab Probleme mit Namen. Vielleicht brauch ich euch da noch ab und zu ein paar Mal. Schau her, hab ich doch gewusst, dass da was Schönes liegt. Und der scheiß Heizlüfter, der ist 2000 Energie wert. Das weiß ich auf alle Fälle noch. Huh, ich kann's ja doch noch. Wodka Zero. Was ist das da? Ah, zum Büro des Vorarbeiters. Jawohl, sind wir schon unterwegs. Ah, wo ist das Büro? Ist da das sogenannte Büro? Büro! Lass mich mal ins Büro! Kruzifix, muss ich jetzt da nochmal durch irgendeinen scheiß Keller? Wo hat denn der sein Büro? Im Kanal unten oder was? Das hört sich gut an. Das hört sich gut an für mich. Nimm das mit. So, Phase 1. Erstmal speichern. Dann leveln. Und dann hab ich das Gefühl, dass es jetzt Kasur gibt. Verrat in den eigenen Reihen. Wir hätten diesen verdammten... Muss dieser Ton da drin sein? Wir hätten diesen verdammten Ärzten und diesem Scheißkerl von Offizier Marzek nie trauen dürfen. Dieser Wichser hat uns betrogen. Er hat die Streitkräfte der Volksrepublik verraten. Sobald ihr einen von ihnen findet, solltet ihr sie wie den Rest dieser verdammten Dreckskerle hinrichten. Dies ist mein letzter Befehl. Ich gehe nach unten. Es ist Zeit, das Arbeiterproblem ein für alle Mal zu lösen. Leitender Offizier, der Bernhard. Zaber. Der Stabel. Der Stabel Bernhard. Ja, ja, der regelt das schon. Du, der regelt das schon. Oh, Hüllensiegel klein, da sollten wir uns vielleicht einmal mittlere bauen wieder, hä? Aber mir, wie schauen unsere Ressourcen aus? Tu mir Inventar. Ah, nicht gut, nicht gut. Ich brauch ein mittleres. Oder zwei kleine. Na ja gut, kriegen wir schon. Wieder schon mal reingelevelt. Heizlüfter, wertvoll. Verkaufen, 9400 Punkte. So, Pistole. Wir können das noch gar nicht ausbauen. Dann werden wir die Schrotflinten ausbauen müssen. Rein damit. Und die 2500 Punkte, oder die 2000 Punkte, die übrig bleiben, die behalten wir uns. Stabilität brauchen wir für die Schrotflinten wirklich nicht. Das ist ein totaler Witz. Nachladegeschwindigkeit eigentlich auch nicht. Aufladetempo vielleicht noch, aber sonst. Schwert, dann haben wir hier noch Pistolenmunition. Weißt du was, da kaufen wir auch zwei Schuss. Die kaufen wir einfach, weil's wurscht ist. Das ist okay. Schrotpatronen haben wir wirklich simme. Pyrominen haben wir auch zwei. Wir haben eine Fackel. Das passt. Hoffen wir, dass wir vielleicht noch so ein Ding finden für noch mehr Pistolenmunition. Stellen wir da. Brauchen wir gar nicht schon. Ja, schon. Ja. Und ein mittleres Ding liegt da auch noch umeinander. Dann mit der Taschenlampe rein und da vielleicht was sehen. Haben wir noch nicht nur eine Lootbox irgendwo? Nö. Was brauchen wir? Das machen wir jetzt so. Das tun wir weg. Ein Slot haben wir. Mit dem Kern können wir nichts anfangen. Und wir nehmen noch eine leichte Heilung mit. Mittlere können wir uns nicht leisten. Wunderbar. Wart, nicht Magazin sinnvoller? Mehr Damage, mehr gut, aber das Magazin bei der Schrotflinte noch mehr auf. Was kostet das Magazin? Muss ich nochmal schnell schauen. Magazin kostet 3,7. Ja, hast schon nicht ganz unrecht. Stimmt schon. Man erinnere mich, bei der nächsten Runde 3700 sparen, wir brauchen 2000 Energie, das sollte eigentlich leicht machbar sein. Das nächste, was wir da tun, ist Magazin, Pistole und Schrotflinte. Und mit den Kerne werden wir wahrscheinlich langsam aber sicher da einmal auf die dritte Stufe gehen oder vielleicht Ressourcen. Wobei das immer relativ einfach machbar ist, dass wir hergehen und und die Ressourcen dann verbrauchen, wenn wir welche finden. Oh, fuck. Ja, der Autosave sagt alles. Oh, shit. Oh, shit. An so viel Fassel rundum und so viel Sprengdinger rundum, dass ich ganz genau weiß, was passiert. Wow! Oh, leck, Alter, wie soll ich da wieder rauskommen? Oh, oh. Au! What? Okay, okay, chill, chill, chill. Mal lauf ein Stückche schneller, komm. Ein Stückche bloß. Lauf, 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 lauf. Nein, ins Fassli! No! Ich weiß nicht, wo sei Schwachstell is. Ah! Fuck, ich hab nix mehr. Muss weg. Bruder muss los. Bruder muss los. Bruder muss los. Ah, fuck, was haben wir, was haben wir, was haben wir? Hat er eine Rüstung in seinem Maul drin, oder was ist denn mit ihm? Das müssen wir jetzt in Kauf nehmen, das hilft nicht. Heading forward. Die Reisende, geh weiter. Ja, okay, oder? Ich glaub, dass ich ihm die ganze Zeit in sein Maul eingeschossen hab, wo eine Rüstung rundrum ist oder eine Panzerung rundrum ist. Ich hätt in den Fettsack in sein, weiß ich nicht, wie der Fettsack in seinen Fuß eingewachsen ist, aber da hätt ich wahrscheinlich einschießen müssen. Da möcht ich ein Hashtag absolutes Pro-Gaming und vor allem Hashtag Zero Death. Und Hashtag Panic Mode. So ehrlich muss man auch sein. So, jetzt muss man erst mal looten da rundum. Ich hab so viel Zeug liegen lassen. So, easy going. Was haben wir da? Oh, ich hab so viel Zeug verschossen, das ist ein Wahnsinn. Ja, wobei, so viel hab ich gar nicht verschossen. Chillige Kniescheibe, da haben noch so viele Kisten rundum, da wird schon noch was rausfallen. Oh, schau her, haben wir noch eine Schrotmun, haben wir noch Pistolenmun. Da gehen wir mit mehr Loot raus, wenn wir reingegangen sind. Da kann ich überhaupt, da kann ich zuerst nix. Bierger 1, Gorbatschow 0. Stimmt. Ja, sauber. Aber der war jetzt auch net, ja. Ich find, man hat immer automatisch so einen absoluten Panic-Mode, weil man so langsam ist. Und ich hab halt auch net gewusst, ist der Fettsack jetzt da ultra schnell? Was macht der so in seiner Freizeit? Wo seht sich der in den nächsten 10 Jahren? Was haben wir da? Oh, da war noch so viel Zeig gelegen, das das Leben so viel einfacher gemacht hätt. Wahrscheinlich hätt ma uns auch ewig die Munition gespart, wenn ich in den Fettsack eingeschossen hätt und net in ihn. Aber es hat schon passt. Hat ihm schon passt. Seh ich mich jetzt net in der Rechtfertigungspflicht. Die Frage ist, wo ich hin muss. Das ist das Einzige, was mich interessiert. Wo müssen wir hin? Diese Richtung. Hilft mir jetzt net recht viel weiter. Müssen wir einfach wieder zurück aus, oder was? Also muss ich einfach wieder, muss ich da lang, hä? Somnidelius schreibt: Die ganze Zeit lang um diese Wandkonstruktion herumlaufen, Schutz vor Angriffen des Bosses. Das war der Plan, das hat er einigermaßen hingehaut. Hat er einigermaßen hingehaut. So, jetzt. Mizi war mal wieder schön. Tut mal wieder Mizi her. Finde ich übrigens den allerlustigsten Witz, oder was ist jetzt das? Please, we don't have time. Der Arthur schon. We just didn't want to be alone. Stay back! Brother! What have I done? He came back! Onto a body count. You! You brought that on us, you fuck! Bonk. Beruhige dich. Du hast mir gerade ins Gesicht geschossen. Scheißdreck, beruhige dich. You are coming with me. I ain't going nowhere without him. Look at him. 5 Sekunden reißt er deinen Kopf ab. Find my brother. Bring him back home with it. Fuck! Compose yourself. No. No. Step away from him and remain still. No, no, Arthur, please make it stop! Our bones, the pain! Our pain! I'm sorry. Brother! Can you help him? His fate is set. It cannot be changed. What? He is not the target. You are. Me? He was the one who saw you back then. He was there when you started all of this. And yet, you are the one chosen to join. Fuck I am. Look, damn it. Look what he's been doodling all the time. If you want me, why do all this to him? Why make him fucking sick? What for? I didn't. Okay. Let's try something else then. Schießt er sich jetzt selber in den Kopf, wie er es angekündigt hat. He goes with you. 'Cause I'm going to hell. Don't do it. It's your fault. Don't you fucking understand? Your kind brought the disease to our world. Listen, save him, all right? Take him. We can fix him. Very well. I will save him. Step aside. Motto, gleich. Der Hüter meines Bruders. Extrahiere einen der Brüder. Ob ich mich da jetzt entscheiden kann, wen. Extraction completed. Essence acquired. I am heading back to the terminal. Verstörende Bilder, is absolut richtig. Is der Motto glei. Wenn Cutscenes goa sin. Merci für dei Donation, Kuss auf die Nuss. Schöne Grüß vom Malochen. So malochen kann das net sei, wenn. Ich hoff, du bist noch da. Merci dir. Lege die Essenz für die Aufstiegssequenz fest. Moment, da muss ich jetzt mal schauen. Lydia, gefundene Energie leicht erhöht. Wirkung. Schrotflinten verursachen zusätzlichen Schaden, wenn sie mehrere Feinde treffen. Aha! Ja, Mizi haben wir jetzt da in dem anderen Ding aber gar keine gefunden, ne? I'm gonna give you one more chance, freak. Das ist der Arthur. Anstrengende Maloche kurz vorm Feierabend. Ja, okay. Stund vorm Heimgehen haben wir noch, da fangen wir nix mehr an. Merci dir. So, die Frage ist, wo ich jetzt gleich wieder hin muss. Jetzt gehen wir erst mal schnell speichern, bevor wieder irgendwas abkackt. Ja, Inventar schaut gut aus. Jetzt sind wir wieder in unserem Haupthub. Wie ich das verstehe. Da ist jetzt aber auch kein Loot nicht da, den haben wir alles schon mitgenommen. Weiß bloß nimmer hundertprozentig, wo's da hingegangen ist. Ich glaub, aufi. Wo ist denn das Ding? Da hab ich gegangen. Ja, und dann rechts, glaub ich, wir gehen einfach einmal. It's completely offline. But why? Ja, da war der andere komische Typ, war da da. Hat der das Ding jetzt kaputt gemacht, oder was? Na, der hat sich zum Klavierspielen reingehockt. Ja, dann. Warte mal. Haben wir da irgendwas da? Nein. Der Moment, wenn dein Chef 7 Stunden, bevor du heimgehst, was von dir möcht. Stimmt, der Wart hat er geheißen. Der Riese Mike passt auch auf. Wenigstens ein paar. Wenigstens passen ein paar auf. Na, jetzt ist keine andere Zeit mehr übrigens. Wir haben jetzt wieder zurück in unserer Zeit, glaube ich. Oder zumindest in den Zeitstrang, wo wir hingeschickt worden sind. Und das ist unser Main Hub da, wo's mit der Straßenbahn in die verschiedenen Dinger geht. Hab ich was verpasst? Wieso hast du jetzt drei Essenzen? Hast du was verpasst, ja. In der Straßenbahn von dem Reisenden haben wir auch eine gekriegt. The bar is closed, but I don't think anyone will ask us to leave. Come, join me. What is all this? This? Magnificent. Don't you think? Gut, massive V wie Vendetta Vibes. Not admire them. But how to accomplish one without the other? This is how I do my own part in saving them. Well, at least Dabei gehabt, merci fürs Zuschauen, habe die Ehre. Once were. Don't you think it's all trivial? In perspective of perpetuity, what isn't but a trivial thing? What's the endless existence worth, deprived of even a moment of introspection and unadulterated joy? For some reason, people listened to music once, went to the theater, played games, and told each other stories. These things are not crucial to survival, and yet it is without them that there would be no paradox. Or an anomaly, rather. So, the human race is an anomaly to you? Oh, yes. And a perfect one. Haben wir Außerirdische? Oh, en Fuß hat er aa gehabt, das is mir letztes Mal net aufgefallen. Listen. Ja, sehr trocken, lehn dich zurück und genieße. Unfortunately, the whole thing was not preserved. So I dare to fill in the gaps with my own invention. Don't you think it catches the ear? Und deswegen is er aa so begeistert. Ja, ja, ja. Jetzt pass mir Obacht. Neue Theorie. Da schreibt der Nexus Bond, schreibt was furchtbar Interessantes. Das is gar net so weit weg. Wir haben ja noch net einen so einen Reisenden gesehen. Wir haben noch den menschlichen Körper drin noch net gesehen. Vielleicht is sogar ein menschlicher Körper oder sowas wie ein Synthet oder Cyborg oder was auch immer mit so einem Schutzanzug, aber wir sind ja eine KI. Warum können wir uns auch diese komischen Persönlichkeiten irgendwie in unseren Schädel laden? Oder so versteh ich's zumindest. Und darum verzählt er so diese Geschichte von wegen die Menschheit bewundern und so weiter und so fort. Warum? Weil er selber keiner is. It is nice. But you are wasting time. Wasting. To waste something you barely have. Isn't it something grand? When can you value the time you've been given the most, if not here and now? When your time is linear and finite, its entire concept may differ from the one we've been taught. Deswegen is er von dem Konzept This is what made them superior in a way. I don't think we were designed the same way. Entworfen werden. Begrenzte Zeit. Sadly, I'm struck with a similar impression. Deswegen is er so Really got affected by them. Too late, I did. Too late for what? To do something about all that. But you still have a chance. Not without the terminal. I've switched it off. What? Why? I guess even a machine needs a rest from time to time, you know? What? Oh, calm down. I had to cut the power off while I was rewiring the whole thing. Would you kindly go to the switchgear? The upper floor. You need to find a restaurant there. Too fancy for my tastes. For a maintenance shaft location, though, just fine. I will be at the terminal to start the circuit when you turn it on. Sehr cool gemacht, gefällt mir. Alle Cutscenes, auch die vorher mit seinem Bruder, wo er ihn da schießen wollte und so, und der kurz vor dem Ausbruch ist, hat auch brutal gut ausgeschaut. Brutal gutes Motion Capturing, Grafik ist geil, das war cool. Und das Setting ist so schön unverbraucht. Spiel an sich ist gut. Kann nicht aufhören. Kann nicht aufhören, das ist für mich der Überraschungshit des Jahres bis jetzt. Bis jetzt. Wobei, jetzt haben wir auch schon relativ, was heißt relativ weit? Bei der Hälfte haben wir wahrscheinlich noch nicht, aber so ungefähr langsam, aber sicher kommen wir in Richtung der Hälfte. Was ist da? It doesn't work. Doesn't work. Was ist das da oben? Finde die Schaltanlage, ist da hinten oben. Gehen wir halt einmal nauf. Ja, Nexus Bond schreibt auch was Interessantes nochmal. Ich könnte mir auch sehr gut vorstellen, dass es eine Mischung aus KI und einem Bewusstsein ist, was hochgeladen wurde. Ja, vielleicht kann man ja auch Menschen nicht durch die Zeit schicken, sondern bloß ein Abbild davon oder irgend sowas. Ah ja, da schau her. Es is lang. Da han Kisten, die Kisten, kann ich mir die irgendwie holen? Ja. Ich hab schon wieder kompletten Brain Lag, Alter. Kompletter Brain Lag. Her mit dem Schund. Nix drin. Warum is da nix drin? Wenn da schon wieder Munition liegt, heißt das nix Gutes, aber wir haben ja wirklich vollgeschissen mit Munition. Es wird Zeit. Uhrenturm vom Blitz getroffen. Hat vier Seiten, ich bin zu faul zum Lesen. Moment, das muss ich schnell lesen, das kann nämlich ein Easter Egg für Zurück in die Zukunft sein. Moment. Moment. Da is irgendwo was. Personalmangel. Julka, du musst die Schicht übernehmen. Ich weiß, dass ihr wegen der Feiertage getauscht habt, aber der Chef sagt, wir haben zu wenig Kellnerinnen und diese aufgeblasenen Kommunisten kommen immer wieder, um sich den Mund voll zu stopfen, egal ob Kriegsrecht herrscht oder nicht, von wegen Quarantäne. Scheinbar herrscht auch in einer sozialistischen Gesellschaft Doppelmoral. Ja, das könnte nie. Nie. Ich hoffe wirklich, dass es Angela gut geht und sie uns bald Bescheid gibt. Ich kann mich erinnern, dass sie sagte, dass jemand sie die ganze Zeit verfolgt. Vielleicht ist es der Typ, der immer vorbeikam, wenn sie Raucherpausen machte. Dieses Mädchen muss mal lernen, mit wem sie sich abgibt. Da is sonst nix drin, das kann ich nicht glauben. Schwierig zu glauben. Jetzt muss ich den Bums durchlesen, das hilft nicht. Uhrenturm vom Blitz getroffen. Kam es Ihnen in den letzten Tagen so vor, als ob die Zeit stehen geblieben wäre? Keine Sorge. Nach den großen Unwettern legen unsere tapferen Arbeiter noch einmal kräftig nach, um noch vor Weihnachten die Zeiger der Riesenuhr wieder in Bewegung zu setzen. Das Ende der 50er Jahre erbaute Rathaus von Neuermorgen ist ein Zeugnis des architektonischen Gedankenguts des Sozialismus. Doch sein Herzstück und einzigartiges Merkmal, die riesige Stahluhr, muss viel zu häufig gewartet werden. Eine Hommage an die Handwerkskunst unserer Eisenhüttenarbeiter ist zum brennenden Problem für unseren Stadtrat geworden. Die Menge an Stahl, die für das Projekt verwendet wird, in Verbindung mit der großen Höhe, die das Stadtbild dominiert, erfordert eine viel bessere Erdung, sagt Professor Blabliblubldi, Elektroingenieur an der Universität Krakau. Wenn wir nicht die gesamte Struktur umgestalten, wird die Uhr bei jedem größeren Gewitter wie ein Magnet für Blitze wirken. Im Grunde ist sie ein gigantischer Stromleiter. Eventueller Hinweis auf eine neue Mechanik demnächst? Die Behörden behaupten, dass ihnen diese massive Unzuverlässigkeit bekannt sei. Sie versprechen, dass es eine der Prioritäten für das nächste Jahr sein wird, den Stolz unseres Distrikts ein für alle Mal wiederherzustellen. Doch vorerst heißt es, den unerschrockenen Wartungsarbeitern die Daumen zu drücken, dass sie die Uhr noch vor Weihnachten wieder in Gang bringen, damit wir alle voller Freude ins neue Jahr starten und uns auf die Zukunft freuen können. Hat doch nichts mit Zurück in die Zukunft, aber Versuch war's wert. Ach, unangenehm. Unangenehm. Unangenehm, wie viel Energie haben wir? 4, 6. Schrotflinten, Schrotflintenmagazin, Pistolenmagazin, Upgrade. Du bleibst schön da drin, weil sonst, mein ich, muss ich dir meinen Metallfuß in den Popo. Kann ich da oben springen? Nein, kann ich nicht. Na. Lass mich raten, der Uhrenturm ist zusammengefallen, wenn's heißt kommunistische Werksarbeit. Mich wundert's, dass es überhaupt jemals zustande gekommen ist. Für alle, die vielleicht letztes Mal oder vorletztes Mal nicht dabei waren, da an meiner Pistole leuchtet ein kleines grünes Licht und zeigt das Leben vom Gegner an. Ja, grün, gelb oder rot vielleicht sogar. Und deswegen ziel ich da immer drauf, um zu sehen, ob der eventuell aufstehen könnte. Und sprengen ist ein guter Tipp. Dieser Rundlauf da herum in dieser Halle erinnert mich ein bissel an Outlast 1. Da kommt der Fettsack aus dem Dierl raus, hat's auch kurz geschäbert und dann fliegst. Oh, wie ein Herzinfarkt gekriegt. Steigen mir aufs Hütchen. Steigen Sie mir aufs Hütchen, Freunde der Sonne. Da war kurz, da hat der Stift kurz das Malen angefangen. Vielleicht ist er auch rausgefallen, kann auch passieren. So, jetzt schauen wir mal. Jupp. Loot müssen wir natürlich schon mitnehmen, das ist ja eh ganz klar. Frage ist jetzt, was ich da soll. Was soll ich hier? Ich weiß es nicht. Folgen Sie dem Kabel unauffällig. Oh je. Speichern heißt nix Guts. Speichern heißt nix Guts für uns. Da kommt's jetzt gleich zum Stress, lass mich ran, zum Stress, lass mich ran. Oder hammer jetzt im Nukleus der Hirnbreibartsletten, oder was ist da? Ah ja. Nur die Ruhe. Nur die, mit Ruhe und Gefühl. Ich weiß ganz genau, natürlich geht jetzt da gleich der Punk ab. Das ist ja klar. Frage ist bloß, wo's herkommen, wer kommt, was kommt. Wie's kommen. Ich hau bloß da schon mal alles zusammen, damit ich im Panic Mode nimmer da muss. Frage ist jetzt halt, was mir, so. Ja, tut denn das? Bin leicht verwirrt. Aber lassen mer's einmal an. Ja, der wechselt die Dinger einmal da um und einmal da irgendwo um. Und da geht's auch noch weiter. Ja, ja. Natürlich. Come at me, bro! Show some respect, bro! Was war denn das jetzt? Absolutes Pro-Gaming. Mehr hab ich da nicht gesehen. Mehr hab ich da nicht gesehen. Oh, gar nix gefehlt. Oder zuerst nix hat da gefehlt. So, wie schaut's jetzt da im Inventar aus? Schaden haben wir eigentlich keinen gekriegt. Easy! Mister Bazooka Joe, so absolut recht. Marble Maniac! Heilige Scheiße, komplett am Bürger verpeilt, Alter. Na, erst mal ab in Nachschuss-Squad. Rentiert sich! Rentiert sich beim Spiel, rentiert sich immer. Ist einfach, wird einfach auch nicht langweilig zum Spielen. Auch wenn jetzt dann, na gut, wir haben ja gerade einen neuen Gegner-Encounter gehabt, die an der Wand umeinander stehen. Darf ich mich jetzt eigentlich nicht beschweren. Miezi kann man mal wieder finden. Wow! Du, du da, mein Schlafi, Schlafi und dein Fotzen, ich glaub, dass du nicht ganz sauber bist. Kruzifix! Wenigstens hast du deinen Loot in die Schüssel reingeschissen. Hurenviech, Fotzengrops. Ist gleich Schluss mit lustig. Nochmal easy. Da, wo sind wir? Da Loot in der Kiste? Nein. Wie viel Schuss haben wir da? Einige. 19 Schuss dafür. Vier nur dafür. Da kann man natürlich auch mal wieder. Eine Heilung haben wir auch genug. Aber von allem genug. Eigentlich schauen wir ganz stabil aus. Ich bin gespannt, wann wir die nächste Stufen. Was ist da? Wie kumm ich do eini? Muss ich wahrscheinlich den Schalter einschalten. Was ist mit dir? Da kommt mit sicher hundertprozentig, wenn ich die Mieze hol, kommst du als Kacknudel wieder. Das kannst du abschminken. Das kannst du dir aus dem Kopf schlagen, Meister. Woher kommt der rote Kantenmaler? Der bin übrigens ich. Na, zur Mieze kommen wir noch nicht rein, aber das Lichtel, das wird schon noch grün. Das kriegen wir schon noch grün. Tun Sie sich nicht hinunter. Da müssen wir doch irgendeinen scheiß Schalter einschalten, oder nicht? Rudi, schalt mal den Schalter ein! Die Frage ist, wo? Ah ja, recht weit ist er nicht. Warum kann ich da schon wieder so komisch rundum laufen? Ich mag's eigentlich gar nicht wissen. Oh, jetzt müssen wir fast was bauen, gell? Was bauen wir uns? Pistolenmun? Haben wir genug. Machen wir uns eine Heilungsgerätschaft, her mit dem Bums. Passt schon. Kriegen wir sowieso keinen Schaden, ich sag ja bloß Pro Gaming. Ah ja, das stinkt nach Stress. Das stinkt nach Stress, ich weiß genau, was es ist. Kommen wir grün? Zu grün? Also geht jetzt die Tür automatisch zu? Nein, das mag ich nicht. Nein, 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 nein. Warte, machen wir zuerst das Ding auf. Weil jetzt sind wir vom Safe Room weg. Null! Ja gut, dann speichern wir schnell. Achtung, abgespeichert. Wenn's wirklich bloß der Meter ist, da ist ja wirklich drauf geschissen. Toni! Zero Death Pro Gaming! Likes wo? Absolut richtig. Habt ihr halt, hallo, auch mal an die Lurker, die sich sowieso wieder schleichen, weil jetzt ist 10, wir werden aber noch ordentlich weiterspielen, dann kannst du mal Gift drauf nehmen, wir müssen mal Meter machen. Raus aus dem Lurk-Modus, Like-Button smashen, in die Kommentare einschreiben, Miezi. Wer nicht das macht, 14 Tage lang schlechtes Aim. Feuerkanister nehmen wir noch schnell mit und ansonsten, wie wir Inventar freimachen, bevor wir zur Miezi gehen. Das ist noch ein kleiner, der mir weg, die Granaten der mir weg und das Ding der mir weg und dann wird's schon passen. Bitte betätigen Sie den Like-Button jetzt. Egal, ob's euch gefallen hat oder nicht. Wenn's mir wurscht ist. So. Dieses Backtracking. Ich weiß ganz genau, dass da jetzt irgendein Scheißdreck passiert. Vielleicht können wir davonlaufen. Probieren wir es, ob wir davonlaufen können. Easy! Easy! Heute Miezi. Oh. Oh. Was haben wir da? Sonst, gibt's da sonst irgendwelche Lootigkeiten? Lootigkeiten? Ah. This place is highly perilous, even for you. We will soon need a bigger cab room. Do we get a core? Ja, wir haben einen Kern. So, und jetzt aussehen und davonlaufen, egal was passiert. Danke, Miezi! Bestigste Miezi! Miau, miau, Mother! Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. So, gut ist. Da müssen wir. Was können wir brauchen? Was können wir, das wir gleich mal einen Kern her. Das passt gut. Schrotpatronen, du hast auch die alle her, die da sind. Pyromine nehmen wir dann mit. Jetzt lass mich luren. Jetzt wird erstmal gelevelt. Looten und leveln, Kinder. 5900 haben wir. Phase 1, Schrotflintenmagazin. Das ist ja ziemlich teuer. Ja? Ob wir die dritte jemals ausbauen? Weiß nicht, Diggi. Aber da ist genau das Gleiche. Aufladetempo kriegen wir nicht. Nein, kriegen wir nicht, gell? Nachladegeschwindigkeit. Haben wir irgendwas Schönes zum Verkaufen? Nicht. Nicht wirklich. Kaufen, kann man irgendwas Schönes? Nein, auch nicht. Das Aufladetempo von der Pistolen vielleicht, dann können wir schneller schießen. Braucht's das? Braucht's das? Wir nehmen das Magazin für Pistolen. Magazin, Magazin haben wir gesagt. So, aber da ist jetzt die Frage, was levelt man da? Die Ressourcenbegrenzung eher nicht. Dann nehme ich lieber die Anzugintegrität, da haben wir ein bisschen mehr Leben. Oder von der Fackel die Brenndauer. Tät auch nicht schaden. Einmal tät's auch nicht schaden. Ist jetzt so eine Geschichte. Die nächsten zwei Kerne gehen einmal in die Fackel für mehr Brenndauer. Weil wenn man jetzt zweimal ausbaut, geht's doch Oh, is da noch mehr Mizi? Ich hab doch da was maunzen kennt. Ach so, in unsere, ach so. Ja, in unsere Base sin alle unsere Mizis. Bestigsten Mizis, da hinten sitzt aa eine. Uff Mizi zielen mer net, das is nix. Das is nix. So, mir leveln mer jetzt den Anzug. Jetzt leveln mer den Anzug, wobei mer eh keinen Schaden mehr kriegen, aber weißt du eh, was is. Und dann hammer hier fett reingeskillt. Lobt mer mal noch. Schrotflinte. Lobt mer mal noch. Wie schauen unsere Ressourcen aus? Kenne mer nix Gescheites machen. Mir hammer zwei Ressourcenplatz. Inventarplatz hammer frei. Ein Haufen Zeig dabei. Mir schauen mal richtig stabil aus. Richtig stabil schauen mer aus. So, jetzt speichern. Und dann müssen mer da. So. Is schon wieder an, der Bums. Is er schon wieder an. Will it work? It's safe to use now. Oh, Pyromine vergessen, Lucky. Gut. Wichtiges Utensil. But soon, the essences you have collected will be able to ascend, and everything will be as it should be. So, the essences are still unable to join. Sadly. But at least we have access to their memory. With that, the terminal will set the next target, and you can continue. Can I talk to them? Yes, although for a limited time. The process can get a bit unstable. Unstable. Please, be patient. This is the only way. Such is our calling. Beginning the ascendance sequence. Das Prozedere da, das erinnert aa so das Kollektiv, ja, das Kollektiv von der KI. Als dät mer die Erinnerungen von dene Leit, die ja jetzt dot sin offensichtlich, als dät mer die ins Kollektiv aufilon, damit das Kollektiv weiß, was zum tun is. Oder was damals passiert is oder wie auch immer. So kommt's mir vor. Ich weiß, dass ich den falschen Bruder gerettet hab, war Absicht. Remember, they beat us. Because of you. Oh, no, no. Please, no more. We did what you asked. Please, we can't. No more. I am not here to hurt you. All I need are answers, Gabriel. Answers only you can provide. We? Providing answers to you? Jemand Schizo, hä? Maybe they'll help us. I know you've seen someone like me before. Another traveler. Yes, we did. We searched for the missing workers under the main furnace. We found them, but their bodies. And then Go on. You! You were there! Sag ich doch. You spoke to us. You said you'd only talk to her. Who? That's what they didn't understand. That's why they interrogated us. That's why they fucked us up! Focus, Gabriel. No one was able to help us until he made them stop. He wouldn't give up on me. On us. Good man, Dr. Zibbert. Yes, we think that was his name. They brought him to conduct some research on you. You seem very valuable to him. Gut, er weiß net, dass es von uns mehrere gibt. Vielleicht verwechselt er uns mit. Ja, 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 ja. Oder? I am Zibert. He said he'd heal us. Then tell me more about this doctor. He must have been someone important, because the military men reckoned with him. He took care of us. They transferred us to the hospital, and after that, it was just pain. It was so much pain. There was not much left of me anymore. We knew we needed to go back. We needed to be with them, with those who were left. But they were no longer there. We were alone again. Your brother came to find you. Our brother? What has happened to him? He wanted you saved. He gave up his place among the others in your favor. So he's... Oh, Artur. We brought it upon him. No, he was a careless drunk. He never cared about us. He cared about me. Now he's gone. Who will take care of Ma now? He only brought more pain. He should have left us be. Gabriel, Gabriel. You should. You said it was safe to use. I also said it's not yet fully operational. You wanted answers. This was the only way. Did you find any? At the steelworks. One of us was there. He was captured and examined. What did they do to him? I don't know. When I arrived, he wasn't there anymore. There was an outbreak. Everyone perished. I see. But there was a doctor who was assigned to examine him. Zibert. Zibert. If he's still alive, maybe there is a chance this predecessor is not lost after all. Or at least he may know what really happened out there. Neues Gebiet. Neue Zielperson. Ja, mir hammer dem ganzen Gspusi schon e ganz Stickerl natter, vor allem wer mir san. Ich hab das Gefühl, kann natürlich aa ganz was anderes noch sei. Ich bin so gspannt, Alter. Wahrscheinlich wird's nie aufgeklärt, wer mir san. Calculating coordinates for the next extraction target. Dr. David Zibert. Zibert. Accurate as always. Confirmed dive location in A0. All hope abandon ye who enter here. What? The hospital. It's something else. Oh Gott, e Krankenhaus. Leck mich am Arsch. Many of our predecessors fell there. Oh no. I'll bring back the energy to the A0 sector gate for you. It should be open when you get there. Oh no. Bitte kein Krankenhaus. Ich wollt grad sagen, ein Settingwechsel wär langsam mal geil. Aber nicht in ein Krankenhaus. Nein. Ich möchte nicht in ein Krankenhaus. Wo muss ich überhaupt hin? Was, was, was? Folge den Koordinaten zum Einheitshospital, begib dich zum Krankenhaus im Sektor A0. Ja. Wie? Wie un da oben geht jetzt die Bumsbude auf. Is da oben nochmal ein Speicherplatz gewesen? Was jetzt nicht hundertprozentig, speichert ma schnell da drin. Speichert ma schnell da herin. Wie schaut's Inventar aus? Das schaut alles gut aus. Schaut richtig gut aus. Schaut richtig gut aus. So, was halten ma davon? Spielen ma noch ein wenig weiter. Das Krankenhaus müssen ma uns schon noch schnell anschauen. Das is the way. Hätt ich jetzt gesagt. Hätt ich gesagt gehabt. War das der Durchgang zur Miete? Ja. Visage Krankenhaus lässt grüßen. Generell Krankenhäuser kannst du mich gern haben. Und wenn er schon sagt, das Krankenhaus ist anders. Eigentlich mag ich's gar nicht wissen. Was jetzt da ein wenig komisch ist, ist, wo zum Fick muss ich da jetzt hin? Das ist ja ewig. Das kann ja jetzt in alle Richtungen gehen. Aber auch was zum Speichern. Ja, jetzt bin ich ein bissel lost. Muss ich ganz ehrlich sagen, es kann jetzt überall hingehen. Die 60 Meter in. Ja, das ist falsch. Hast den gelben Schein eh mit, nur zur Sicherheit, ja, ja. Hab ich alle dabei. Is alle eingebaggelt. Weiß ich nicht, da hat sich noch nie nix gefehlt. Noch nie nix. Das ist ganz wichtig. Ich hab eher so das Gefühl, dass ich da hinten drin muss, aber da ist das Dierl rot. Schauen wir mal, ob's grün wird, wenn ich rausgehe. Sagt ja A. Aber nach oben müssen wir. Mal da oben und da links um, da waren wir noch gar nicht. Vorausgesetzt, da kann man durchgehen, das weiß ich jetzt nicht. Ja, na, schaut mir nicht so. Der wegen Hilfe brauchen. Und der wegen Hilfe brauchen, Kinder. Wo ist denn der Opa, wenn man braucht? Wo ist er wieder? Muss der wieder aufstehen um 4 in der Früh, oder was? Müssen wir wieder eins oben. Ich check überhaupt nix. Ich geh jetzt einfach mal da links raus und schau, was passiert. Oder glaub ich, kommen wir gar nicht raus, ja. Da raus. Theoretisch ja. Da waren wir halt schon. Hoffe, dass da einfach kein Hirnbrei beit. Razy, hau dich rein. Verstehe ich natürlich, dass sie dann ab 10 einige schleichen. Man ist ja doch 10 grob gewohnt, gell? Ich kenn euch schon, kenn euch schon. Aber damit wir wieder ein bissel vorwärts kommen, vor allem jetzt sehe ich einen Stein. Die ganze Scheiße vorher hat uns schon eine Viertelstunde gekostet, das kostet uns jetzt wieder, was weiß ich, wieso, ich bin doch da schon gewesen, wieso kommt man da jetzt nicht mehr raus? Ist da einfach das Loch zugewachsen? Razy, schlafen Sie gut. An den Rest auch, ich muss jetzt den Weg da finden, das hilft uns nix. Hilft uns nix. Total falsch da. Der von hinten schleicht sich auch. Wenn jetzt ich da nicht gleich einen Weg find, wo's hingeht, dann mag ich ehrlich gesagt auch nicht mehr. Sag ich dir, wie es ist, das nervt mich. Ganz ehrlich, das würdest zur Not privat auch noch fertig machen. Was denn? 5 schreit der Weg, ja, geht halt leider nicht mehr länger. 5 ist asozial. Da stimme ich dir zu. Sind wir da schon rausgegangen? Ja. Da offen oder zu? Alles zu. Bruder, woher soll denn ich wissen, wo scheiß Sektor A0 ist? Das ist nervig. Na, das gefällt mir nicht. Wer ist das da? Das ist der Edward, da waren wir schon. Schön, ich hab ihn da gefunden. I don't think this is a good idea. Yes. Ah ja, da liegt da fast gar nix umeinander. Alles klar. Im Klump. Oh, ich brauch. A wenig a Glump kann ma ja brauchen. Hat es sich schon fast rentiert, dass ma da hergegangen sind. Trotzdem hab ich keinen Steckerplan, wo ma hin müssen. Wo ist die rot? Wenn jetzt die Zuschauerzahlen in den Keller gehen würden, weil für manche ist das scheinbar nix, würdest du das Spiel privat fertig spielen? Ja. Ich tät aber wahrscheinlich auch nicht aufhören, wenn, also ich glaub nicht, dass es in den Keller geht. Es sind von euch immer, ich mag's jetzt nicht verschreien, aber es sind von euch immer, und es ist auch ein gutes Spiel, selbst nach dem vierten Mal sind die Zuschauerzahlen bei fast egal was für einem Spiel normalerweise von Anfang an viel niedriger. Viel niedriger. Das kleine Problem wird, dass mir keinen Streamplatz mehr für das Spiel haben ab nächster Woche. Beziehungsweise ab übernächster Woche. Ab übernächster Woche beginnt der Horror-Oktober, Freunde der Sonne. Da ist zwar noch nicht Oktober, aber wenn ich jetzt sag, kann mir jetzt jemand sagen, wo wir hin müssen? Das ist, wo ist denn in die scheiß U-Bahn runtergegangen? Wo ist denn der Weg? Wo war das? Da drin. Dann mach en Platz. Ja, das ist so ein bissel der Punkt. Kann passieren, dass ma eventuell das nochmal um eine Woche, weißt du schon. Oh, ist das 322? Was, Herr Pöll, weiß ich nicht, was du meinst damit? Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. So, das ist, was heißt denn das? Bahnhof B. Der ist ja, was ist denn das? Hab noch gar nicht gesehen, das Ding. Wo ist die Map, wenn man's braucht? Ja, das ist jetzt ein wenig dumm einfach. Muss jetzt wirklich gleich nachschauen gehen, wo's weitergeht. Das ist halt hoffentlich schon ein wenig ein Krampf. Für den Oktober brauchen wir einen richtigen Horror. Ja, ja. Also es wäre, was ist heute, Mittwoch, Montag, Montag in einer Woche wäre noch einmal Platz. Warte mal, pst, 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 was, was, was? Ja, und da ist was auf der anderen Seite. So, jetzt fangt's gleich an, dass es mich nervt. Mal mit ihm nochmal schmatzen. What else can I do for you, traveler? Ich möcht das auch im Stream fertig machen, damit ich dann auch meine, wie soll ich sagen, meine Playlist mit den ganzen Streams, das ganze Spiel drin hab. Sektor A ist gleich, wo mal ganz am Anfang. Da hat's mal geheißen, dass du nicht rein darfst, weil's zu gefährlich ist. Man sieht, dass er es wirklich gern spielt. Also, ja, ich glaub, ich sitz mich auch nicht her und spiel 20 Stunden lang, wenn ich keinen Bock nicht hab und ich merk, dass ihr's auch keinen habt. Herr Pöll, bist du komplett besoffen oder was ist mit dir eigentlich? RLTV, okay. Oh, ist das 322? Seltsam, du bist gemein 1170. Ich weiß nicht, was, hast du Teile gefressen oder was ist mit dir? Was hältst du von diesen vermissten Reisenden, die Phänomene in A0, was genau sind sie? Die Vergangenheit scheint noch gefährlicher zu sein, als wir gemeinsam verlassen. Well, in that case, nothing left but to wish you luck. Sektor A bei U-Bahn vielleicht? Break a leg, traveler. Ja, das hilft mir nicht. Wo ist Sektor A? Wo ist die U-Bahn? Die Türen han zu zur U-Bahn. Die han rot. Also, da, hier. Bahnhof A, rot, zu. Bahnhof B, rot, zu. Da ist so ein Stromding dran. Da ist kein so ein Stromding dran. Und da muss ich rauf. Jetzt ist es vielleicht gleich so, dass ich mir gleich kurz den Videoschnipsel anschaue. Vielleicht, wo du da am Anfang hergekommen bist. Von wo bin ich denn da am Anfang gleich wieder hergekommen? Da bin ich doch die Treppen runtergekommen, oder nicht? Laut IGN, to begin your journey, backtrack all the way to the locked door marked A0 that you found at the start of the game? Wir haben doch da grad zurück. Aber erstmal vielen Dank fürs Nachschauen natürlich erstmal an alle. Ich glaub, dass wir da runtergekommen sind, oder? Anders kommt man da nicht rein. Wenn ich mich richtig erinnern kann, bin ich nämlich da so links gegangen. Kann man da nochmal? Oder bin ich da runtergekommen? Weiß ich nicht mehr. Na, ich glaab, do sin mer net rubberkommen. Das war dann schon e Stufe weiter. Das is jetzt e wenig das schwache Stelle grad irgendwie. Oder vielleicht bin ja ich komplett lost, was nichts Ungewöhnliches wäre. Aber woher soll jetzt ich schmecken, wo ich da hin muss? Na gut, so grob die Richtung dät schon anzeigen, gell? Aber da waren mer doch grad. Also da, halt, stopp. Halt, stopp, halt, stopp, halt, stopp. Wann scheint denn der Kompass auf? Immer wenn ich auf C druck. Also das kann man selber aktivieren. Und der scheint, ich geh jetzt da mal durch und schau mal, ob man da irgendwie weiterkommt. Blumenkränze, Sträuße. Streuselbert! So. Falls das der richtige Weg is, langsam trau ich ihm nimmer. Ah, okay, okay, okay. Ja, an das erinnere ich mich einfach nimmer. Ich sag's, wie's is. Toni! Zu solch später Stund, wahrscheinlich hab ich jetzt Birgerin aus dem Bett rausgekommen, aber das hilft nicht. Member is Member. Toni, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Zu solch später Stund. Und Dankeschön, Dankeschön. Ab in den Chat, habe die Ehre, Toni. Falls überhaupt noch irgendjemand da ist, ansonsten sperr ich euch allein, das ist mir wurscht. Toni, merci dir. Wulfric, an dieser Stelle muss ich sagen, wie geil das Outfit vom Wart aussieht. Hab ich schon ein paar Mal gedacht. Sein Bates und so. To those who were sent here after me. If you have been tasked with finding a target that is located in A0 or any sector in the vicinity of the Unity Hospital, you will fall. I am cutting off the path. Haben wir schon da. The chances I've entered the A0 sector. Heading forward. Tät mich jetzt brennend interessieren, ob's da anderen ähnlich gegangen is oder ob mich bloß wieder anstell wie d'Kuh beim Scheißen. Oh! Waffengerät! Speer! Eine salvenfeuernde Waffe mit hoher Feuerrate. Wenn sie aufgeladen ist, feuert sie vollautomatisch zielsuchende Projektile. Aha. Ich muss jetzt kurz was erledigen, weil von den Mods wahrscheinlich keiner mehr da is. Ich sag das am Herrn Pöll jetzt noch einmal. Hör auf, da jetzt einmal Scheiße zum Schreiben oder ich bann di. Sag ich selten. Ganz extrem selten. Kommt in 3 Jahren einmal vor. Okay? So. Kostet einen Inventarslot. Was braucht die für Munition? Die braucht ja extra Munition. Und jetzt kommen noch, was haben wir da? Karabinerpatronen. Oh. Okay, lassen wir mal. Die lassen wir mal da. Du, die lassen wir mal da, damit nichts passiert. Tschüss, Benjamin. So. Ressourcenmanagement. Wir brauchen natürlich auch die Mine. Jetzt wird's halt wirklich langsam eng mit dem ganzen Bums da, gell? Das Ding legen wir jetzt weg. Das nehmen wir nur mit, wenn wir irgendwo ein Tier sehen mit Ketten. Dann nehmen wir lieber die Pyromine mit. Und dann haben wir Heilung und so weiter und so fort. Und dann dürfen wir hoffen, dass wir bald einen. Schauen wir mal kurz, wo ist denn das Level-Ding? Oh, da haben wir noch was. Da ist wahrscheinlich Munition für das Teil drin. Ja, was sag ich denn? Karabiner-Mun. Okay. Hier ist alles ein bisschen viel, gell? Wo ist das Levelteil? Da. So, schauen wir mal, ob sich das Ding rentiert aufzuwerten. Können wir erst sagen, wenn wir's ausprobiert haben. Bis dahin Energie haben wir nicht genug. Kern haben wir auch keinen. Kaufen, Karabinerpatronen. Karabinerpatronen verkaufen. Nehmen tun wir's mit dem Dreier, gell? Ja, gut. Dann lernen wir halt einmal das. Oh! Einen sollte man vielleicht schon noch. So. Lästig war er. Ja, ich schau ihm jetzt schon e Zeit lang zu. Ich hab mir gedacht, vielleicht checkt er nicht, dass er im falschen Chat sitzt. Aber das, wenn man so blöd ist, dann, nein, aber der hat ja gar nichts Schlimmes gelabert. Der hat einfach nur vollkommen zusammenhanglose Scheiße jetzt da reingeschrieben. Was weiß ich, was das war. So, Friends of the Sun, wir schauen uns noch ein Stückel vom neuen Gebiet an. Jetzt sogar hin. Wo sind wir jetzt da hin? Hallo? Da haben wir was. Diese Mechanik ist crazy shit. Wer sich fragt, warum ich so behindert umeinander schau, weil ich mir denk, da ist mit Sicherheit irgendwo einmal etwas versteckt, wo man bloß von einem bestimmten Winkel hinsieht. Aber sagen wir mal ehrlich, sehr lang her, dass mal einer gebannt wurde, das ist richtig, ja. Ich bin mir noch nicht einmal sicher, ob das, ja, ist doch einfach mal wurscht, was unterhalten wir uns über diese Vollidioten. Das ist hier eine Spacken, dieser Wand. Also tut mir leid, das ist das Letzte, wenn ihr. Da werden wir jetzt gleich einmal unser Gerät ausprobieren. Der Gerät! Was ist das da? Da steig ich jetzt, ich muss jetzt mal was probieren. Ja, Kanister mit Feuer deren uns nix. Es sind bloß immer die Kanister, glaub ich, wenn ich drauf schieß und die richtigen roten Fassel, die Gasdinger. Schau. So. Energy! Oh, da liegt ein Loot umeinander. So, die Frage, wo wir jetzt hin müssen, ist eher zu klären. Bitte, bitte, wohin? Wohin mit dem Bums? No? Stimmt, wir haben das Ding aufbrennt. Ich Trottel. He's only 8. I just want to be with him. Bad mother. Kannst du aufhören, bitte? Nutz ich fix, weil mir das Viech an der Wand schon langt. Da, wohin? Hier hin. Dann wahrscheinlich. Da soll sich irgendetwas auskennen, von wo ich da ist ein Scheißhaus. Easy. Sind wir von da grad gekommen, oder? Schaut mich nicht so an. Schaut mich nicht so an. Ja, was soll ich da jetzt machen? Ah. Ich spring da jetzt einfach wild irgendwo umeinander, weil. Hoppla. Was ist da passiert? Er kann nicht schwänzen! Ich weiß nicht, ob das angezeigt worden ist. Warte, ich retrigger sicherheitshalber nochmal, damit nichts passiert. Servus aus Frankreich, da gibt's kein gutes Bier, Kreuz! Hätt aber auch vorher sagen können. Herr Kalle Schwensen, Kuss auf die Nuss, merci dir. Hab trotzdem einen schönen Urlaub, soweit's möglich ist da hinten. Soweit da drüben überhaupt noch irgendwas möglich ist. Hättest du eine Pyromine schießen können? Wo? Wo meinen Sie? Mit Sicherheit auch, ja. So, wie viel kann man stacken von dem Ding? 18 Schuss haben wir gestackt. Kann man nicht gescheit merken, wo wir hergekommen sind, aber ich versuche jetzt mal nach oben zu bewegen. Irgendwie, da haben wir doch gekommen, oder nicht? Weil kann ich nicht nach oben ziehen. Soll sich irgendein Schwanz auskennen, Alter. Was zum Fick? Schau, dass da aus lauter kleine Zukunftsprozessoren umeinander rennen. Jetzt? Rev capsules destroyed. Ach, So many of them. aus den Rev-Kapseln haben wir am Anfang rausgekommen, oder? Und mir net die Erschte sin, die da sin, das wissen mir ja mittlerweile. Da sin mir hergekommen. Jetzt halt. Ah, das is eine nette Mechanik, aber ich kenn mich halt keinen Bums aus, gell? Also wirklich keinen. Ja, super, Alter, wie soll denn das sein? Steffi, bewegen Sie sich in den Lurk. Never mind, du hast so vorbei können. Okay. Alles klar. Okay, alles klar. Ich hör was. Ich hab die schon draußen gehört und gesehen, Mistviech. Angeschissen. Müssen wir uns jetzt da bauen? Dreimal Pistolenmunition. Ja, ja, freilich. Was? Schaffe Platz im Inventar, um dieses Objekt herzustellen. Wieso denn? Ach so, wenn man da wieder. Werd ich alles erst mit der Pistole schießen. Ich wo? Ah, das is wieder so ein Munitionswaster, das Ding. Aber macht Spaß. Ich werd für einen Rucksack-DLC, ja, ich tät auch 5 Euro dafür zahlen. Sag ich, was is? Ja, waste man. Macht auch keinen Damage net, das Teil. Und es geht immer ein Schuss mehr noch nach, damit ich ja Munition verliere. Ich weiß net, ich mag die Dinger net. Weißt du, die Waffen braucht einen extra Slot und Munition braucht noch mehr einen extra Inventarslot. Es is ganz lustig. Aber jeder. Also das Ding da is, das weiß kein Mensch. Was ich da ums Eck soll, weiß auch kein Mensch. Ach so. Psst. Waffen is schon gut, muss halt ausgebaut werden. Ja, um Gottes Willen, Waffen is auf alle Fälle geil, da brauchen wir net schmatzen. Aber da werd ich jetzt Zeitl umeinander rennen. Was? Das is auch so was Auffälliges. Diese Erscheinungen, die haben wir schon die ganze Zeit von Anfang an. Weiß ich net, wie ich da jetzt sagen soll, was da meine Vermutung oder was ich glaub, was das zum Bedeuten hat, dass man mir irgendwie, der andere hat verzählt, mir sind schuld und mir haben das Zeug als Reisende in die Welt gebracht. Und mir haben ja irgendwie, haben mir mit den Viecher verbunden. Mir haben ja schon irgendwas damit zum tun. Bin ich wirklich gespannt, wie's ausgeht. Du bist sicher auch krank. Ja, irgend sowas. Bin gespannt, wie's ausgeht. Ein gutes Ende war wirklich gar net so unwichtig. So, was ich eigentlich sagen wollt, mit der Waffen, das Ding leg ich in die Kiste rein, Munition nehm ich natürlich mit, soweit ich kann. Aber ich sammel ewig die Munition und so weiter und irgendwann kann man dann einmal tauschen, wenn man genug Energie hat und dann vielleicht einmal umskillen. Wenn ich den Nutzen der Waffe sehe. Bis dahin werde ich meinen Pistolenschuss aufladen, bis die Mistviecher sämtliche Kotze aus alle Löcher raushängen. Schreck mich net so. Stimmt, Halos sind Anzeichen, ist auf dem Zettel gestanden. Absolut, absolut korrekt, Toni. Absolutely correctly. So, jetzt kommen wir wieder ein bissel in ein anderes Setting rein. Das ist auch mal wieder erfrischend. Muss ich ganz ehrlich sagen. Da in den finsteren Scheißlöcher, wo's überall gleich ausschaut. Oh Gott, speichern. Oh je. Erst mal rundum luren. Lass uns erst mal luren. Komm, der mal erst mal ins Auto einluren. Da oben luren. Warum auch immer, wahrscheinlich müssen mer später wieder da obi und ich verplempert wieder Zeit wie en Vollidiot. Nö, da is Loot. Ich hab den Loot. Nice. Und ich schon wieder net mehr nemme. Kruzifix. Was baue mer dann da? Ich würd sagen, nochmal Pistolenmun, weil's net hilft. Pistolenmun, Pistolen is die mächtigste Waffe ever. Oh, das Ding hammer aa noch. Das hätt mer halt jetzt net da sollen, gell? Scheißendreck. Scheißendreck, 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 Scheißen, Scheißen, geh scheißen, Alter. Das is en mittlerer. Oh. Na gut, merken mer uns einmal, wenn nix passiert. Merken mer uns einmal, vielleicht is ja e Speicherstation irgendwo in der Näh. War nur angebracht, weil den scheiß Weg, den mer jetzt da grad hergesprungen sind, den mag ich net noch öfter gehen. Wenigstens noch e Krankenhaus und kei Psychiatrie. Ja, da is was Wahres dran. Da is da was drin. Hammer da. Diebe, Bürger und Plünderer fernzuhalten, wurden, oh Gott, Interieur, wie kommen wir auf Interieur? Internierungslager eingerichtet. Ihre Zahl wächst ständig. Den Zivilgerichten wurden weitreichende operative Befugnisse übertragen. Okay. Da werden mer net von innen nur aufmachen können. Hauen mer mal drauf, kriegen wir nix. Und kriegen wieder nix. So, das riecht doch dermaßen nach irgendwelche neie Viecher, dass ganz aus is, hä? Ja, da gehen mer schlägern. So. Oh, das is aber sehr leise. Oh, fuck. So, nix. Da hammer jetzt geschlafen. Wieder Schuss verkackt. Wieder Schuss verkackt. So. Und jetzt, schau her, der weiße Scheißdreck da, dieser weiße Kack da, das ist Rüstung. Dort kann ich nicht hinschießen. Der ganze Rest, egal ob Stacheln oder nicht, da kann ich schon hinschießen. Treffen muss ich halt auch, das gehört natürlich dazu. Aber hat einigermaßen passt. Der hat ziemlich viel ausgehalten, der Hund. War wieder ein neuer Gegner, wenn ich das richtig beobachtet hab da. Ja, mit dem Bums, jawohl. Schrotflinten-Damage, der hat auch mal überhaupt nicht schon. Hätten wir uns einen Schuss gespart. So, was ist jetzt da? Noch nicht mehr, oder was? Wieder mit dem. Ah, haben wir schon da schon. Ja. So, jetzt machen wir Folgendes. Nehmen wir alles mit, was umeinander liegt. Hören wir uns die Gaudi da an. Destroyed. I'm unable to make any more dives. Although I managed to extract my target, returning to the terminal without the right equipment seems impossible. The only way I can be useful is to facilitate traversal through this sector for my successors. I intend to patch up what has been torn by the impact of the anomaly. I am initiating Fatalis Protocol. Such is our calling. Einfach drauf, hat schon immer geholfen, das ist auch wieder richtig. So, Kehrt werden wir einbaggeln. Jetzt gehen wir noch wieder runter, holen wir uns die Munition, die da draußen war. Hashtag speichern. Muss auf alle Fälle irgendwo. Wo bist du? Kein Bock mehr zum Lesen. Zu spät zum Lesen, Kinder. Zu spät. So, haben wir uns noch sauber da hermanövriert. Das schaut doch ganz gut aus. Schauen wir uns das an. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. So, easy going. Verkaufen wir den Bums noch. Heizungsloot nicht vergessen. Der Bernie haben wir schon unterwegs. Ah, das ist jetzt interessant. Bernie, ich hab das jetzt gelesen. Zähl mal irgendjemand mit, wie lang das jetzt dauert hat, bis das bei dir ankommt. Nicht, dass du keine Ahnung, wie lang hinten hängst. Vergiss nicht, die Munition der Waffe auch abzulegen, falls du noch welche davon hast. Ja, Gockel. Selbstverständlich. Mir hammer da im massiven, hoppala. Inventarmanagement muss sein. So, mir hammer allerdings aa net so wirklich viel Energie, mit der mir jetzt noch was anstellen kennen. Zumindest bei dene Waffen. Stabilität, ne. Magazin kann ma noch mehr ausbauen. Oh, mir hammer schon so weit, dass ma, der wird gespart. Ich will Pistolen. Pistolenschaden, Pistolenschaden, Pistolenschaden. Beste Waffe im Spiel. Ein paar Sekunden wird's schon dauert haben, aber der Stream geht auch schon eine Zeitl. Das stimmt. Das stimmt wohl. Maximale Wortanzahl. Bitte versuchen Sie es im nächsten Stream. So, was legen wir da jetzt noch ab? Pass auf, den wir so machen. Den tun wir weg. Den tun wir weg. Dann können wir eigentlich einen Bolzenschneider wieder mitnehmen. Und wir haben ja gesagt, mit dem Kern wollen wir was machen. Und zwar, ich nehm definitiv die Mine nehm ich definitiv öfter her als den auf den Boden schießen. Darum bau ich jetzt die Explosionsgröße aus von der Granaten und als nächstes dann die Brenndauer von der Fackel. Da bis mir wieder da was ausbauen können, da vergeht noch sehr viel Zeit. Da müssen wir nur einige Mizis finden. Pyramide, Explosionsgröße, ausgebaut, easy going. Speichern. Sehr schön. Und dann tät ich sagen, da haben wir gekommen, gell? Wo zum Fick geht's jetzt weiter? War jetzt da unten, war jetzt bei dem Fettsack drin noch irgendwo? Fürs Lesen ist nicht genug Energie vorhanden. Heut nimmer. Heut nimmer. War jetzt da drin sonst noch irgendwo hingegangen? Ich find übrigens saugeil, dass die Gegner unendlich lang liegen bleiben. Das ist zwar ein Nachteil für mich, aber gut. Also findet man die Anzugs-Upgrades mit Miezen? Ja, so ungefähr. Also bis jetzt hat die letzten drei oder vier Mizis haben alle so einen Kern droppt. Das Item, das ich grad von der Kisten einbaggelt hab. Und ein Anzug und die Fackel und die Minen musst du mit diesen Kernen ausbauen und deine Waffen mit der Energie, die man aufgeladen. Und die letzten Mizis haben alle so einen Kern droppt. Deswegen hab ich jetzt, glaub ich, die haben aber auch so auch schon ein paar Mal gefunden. In so kleine Lootboxen, die in die Safe Rooms gerne mal drin sind und so weiter. Ich bin jetzt ein bissel überfordert, ich weiß schon wieder nicht, wo's weitergeht. Ah, halt, stopp. Dann haben wir die Mun noch, die legen wir auch noch schnell ab, damit nichts passiert. Weg damit. Ich lauf weiterhin mit die zwei Waffen. Fick die Leute, Alter. Von mir Person. Hauptsache, Mizis sind optional, dabei sind die verdammt wichtig. Das ist absolut richtig, ja. Die sind halt wirklich wichtig. So, spätes. Ja, schauen wir uns noch mal noch 10 Minuten lang um. Was ist da so los? Was ist da los? Was ist da los? Da kann ich doch mit Sicherheit wieder irgendwo mal anspringen, oder? Lass mich luren. Ah, da kann man einfach raufgehen, lol. Hallo! Siehst du, wie meine Pistolen, warum die da grad nicht anspringt, weiß ich nicht, aber siehst du, wie meine Pistolen da kurz grün wird? Also kann ich da nicht reinschießen. Schon geht. Das war jetzt aber knapp, da tät nämlich auch einer hängen. Dazzler ist raus, habe die ersten dabei, mit dem auch nicht mehr lang. Jetzt werden wir noch schnell da hier 10 Minuten umeinander pimmeln, ich möcht mich da bloß noch mal schnell umschauen. Was? Wo denn? Oh. Wo hängt denn der Hund? Oder hängen schon wieder lauter Sachen? Nur die Ruhe. Ach Noch Krankenhaus schaut jetzt das da noch net unbedingt aus, oder vielleicht vertu ich mich. Ja, immer noch was. Spielkonsole, wertvoll. Werden die geben? 3000 Energie. Da könne mer dann. Die Viecher sind ein wenig lästig, die ziehen die. Die ziehen die so komisch umeinander und das is ein wenig unangenehm. Wow! Und deswegen is die Aufladegeschwindigkeit so wertvoll, weil du einfach net a halbe Minuten lang da stehst wie der letzte Volltrottel, währenddessen, dass er das Viech gar net aufs Maul haut. Mich da irgendwo um. Ja, aber da noch, da is er noch weitergegangen. Jetzt, Moment. Moment einmal. Was war jetzt? Kann ich her sein? Alles. Ach du Scheiße. Wieso der jetzt net reagiert hat, das weiß der Teufel. Ich weiß net. Da irgendwie durch. Könne mir da irgendwo durch, bitte? Anscheinend nicht. Hab ich mich noch genug Mun, ja. Schaut schon noch akzeptabel aus. Nochmal so ein Mist-Arschloch, oder? Oh, da hab ich irgendwo was rumliegen sehen. Ja, ja. Wie viel Energie haben wir eh schon? 5000. Hab ich dem Gefühl. Alter, also wenn sich's Level dreht, Alter, da, ich, dermaßen ein Brainfuck. Das, glaub ich, wird nimmer besser in dem Durchgang. Jetzt ziehen. Und nur die Ruhe, nicht, dass da wieder irgendein Spack. Gelangt. Moment, Shortcut auf. Im Shortcut! Bitte, falls jemand zuhört, unsere Lebensmittel- und Treibstoffvorräte sind aufgebraucht. Ich weiß nicht, wie viel Zeit uns noch bleibt. Sie müssen uns finden. Ich gebe Ihnen die Koordinaten. Skabliblibubli. Wir befinden uns in Neuer Morgen. Wir sterben. Die hören sich an wie Klicker. Hat alles, haben wir schon einmal schon. Oh no. Oh no, unangenehm. Wer steht auf von euch? Du stehst auf, hä? Braucht's das? Frag ich mich. Ja. Hab ich jetzt nicht damit gerechnet, dass der schon aufsteht, wenn ich hingeh. Rickety. Wie soll ich denn da hinaus können schon wieder eigentlich? Jetzt zu ihm. It must have been Gabriel's apartment once. Oh. Boah, leck du, boah, leck, bist du ne beschissene Fo. Nee, 2 Minuten, 10 Minuten weiter. Mein Vorbild ist mein Papa. Papa arbeitet als Schichtleiter in einer Stahlfabrik in unserer schönen Stadt. Er ist dafür verantwortlich, Arbeitern wie dem Onkel bei ihrem Problem zu helfen. Meine Mutter erzählt mir, dass er auch Streiks für sie organisiert und für ihre Rechte kämpft. Mama ist wütend und traurig, weil er nicht zu Hause ist. Er ist schon so lange weg. Meine Schwester und ich vermissen ihn sehr. Er hat versprochen, dass wir, wenn alles vorbei ist, uns Schloss Wawel. Wawel? Shit! Und er hält immer, was er verspricht. Aber Papa ist sehr krank und Mama sagt, dass er erst wieder gesund werden muss. Meine Schwester und ich vermissen unseren Papa sehr. Ich vermisse ihn ein bisschen mehr. Oh. Ja, oh Gott, hammer im Kinderzimmer von denne. Das is richtig, ja. Herzlichen Glückwunsch aus. Die scheiß beim Lesen Jumpscare-Scheiße is wirklich das Letzte vom Letzten. Uh, da schau her. Wer hat vorher gefragt, das is das Item, der Kern. Das is, glaub ich, das is wahrscheinlich das wertvollste Item im ganzen Spiel. So, hammer sonst irgendeinen Bums? Tatsache hammer wieder irgendeinen Bums. Gut, is das ein mittlerer? Das is ein mittlerer, kann ich net sagen, den müssen mer stehen lassen. Mit oben. Den müssen mer stehen lassen, das hilft uns nix. Das war's Kinderzimmer, oder? Ja. Na, da geht's net raus, da geht's raus, da is auch nix mehr. So. Gut. Du bist hier, ja. Gut, der Jumpscare, wo is die Misi gewesen? Ich hab keine Misi net gesehen. Hast du die Misi gesehen? Ich hab auch keine gehört. Außer in unserer Main Base daheim, da is schon eine Misi. Und ich weiß ganz genau, was passiert, wenn ich jetzt da irgendwo mal. Da beißt das Mäuschen kein Fädlein ab, das sag dir ich. Is jetzt da das Viech oder net? Ach, mir stehen an der Deckung. Das muss mir jemand sagen, ich kenn mich net aus, die können einfach an der Wand umeinander steppen. Arschviecher, angesch... Oh, leck, schlecht. Noch schlechter. Mann, richtig Damage, die Wichser. Ganz miserabel. Jetzt geht Munition doch noch schnell aus, möcht ich sagen. Ja, mir könnten uns welche bauen. Ich könnt aber zwei Minen bauen. Eine Mine! Wir brauchen da net kommen. Einen kann ich noch killen. Mit der Pistole. Was, wo? Ja, da hab ich mir gedacht, nimm ich mit Schrotflinten. Ne? Weil alles andere, der direkte Schmarrn gewesen jetzt. So, is da ein wenig Mun herin? Bruder, kannst du mir Mun geben? Gib mir mal Mun jetzt! Pischtelmun! Ich bräuchte mal die Pischtelmun! Brennende Körper, Entsorgung der Leichen, Mangel an Brennstoff für die Einäscherung, Mangel an Kraftstoff für Bulldozer. Das Ausheben von Gräbern mit der Hand ist eine Verschwendung von Arbeitskraft. Die Zahl der Leichen, die auf ihre Verbrennung warten, steigt. Aber mir halt einmal gestorben? Stimmt eigentlich. Ja, Gackel. Besser is, Zero Death, wir haben halt kein einziges Mal gestorben, oder? Wir haben gestorben. Gut, ja. Ah, ich seh, ja. Warte, jetzt weiß ich einfach nimmer, was passiert. Doch, der Weg da oben is passiert. Let me go. Let me go, let me go, let me go. Hello. Hello. Kann man da mal was lesen? Is da noch Loot irgendwo? Da tatsächlich. Mehr Loot. Mehr gut. Und dann sind wir im Backtracking angelangt. Seh ich das richtig? Das seh ich richtig. Verkauft ma unsern Bums. Was haben wir da? Spielkonsole 2200 is wert, schön. So, Verbesserung, Schwert. Brauchen wir noch ein bissel was. Okay, um 44 Energy geht's jetzt net aus. Ja gut, kriegen wir beim nächsten Mal dann. Bis dahin, beste Waffe im Game. Sag dir ich, wie's is. Sag dir ich, wie's is. So, den Kern kennen wir noch, das tun wir gleich, weil sonst kenn ich mich nächstes Mal wieder net aus. Ich wollte die Fackel upgraden für die Brenndauer. Schot überhaupt net. Schot überhaupt net. Und dann sparen wir wieder auf Inventarplatz auf den nächsten Anzug. Ja, vielleicht Inventarplatz, Ressourcenbegrenzung und Anzug. Das sind ja 10 Kerne, das is ja, wird jetzt sowieso spannend. Langsam aber sicher. Wie schaut's da aus? Jetzt schauen wir noch ins Inventar hinein. Hammer da noch irgendwas? Ja, Schrotpatrone hammer noch Platz. Pistolenmunition. Oh, hammer gar keine mehr, gell? Nemmer komplett mit. Und eine mittlere Heilung, die muss gelangen. Lad mer nach. Das Ding, hammer sonst dabei? Ja. Dann drücken mer hier auf Speichern. Jawohl. Pyromine hast auch upgraden wollen. Hab ich schon. Hab ich, bevor mer da losgegangen sind, ja. So, Freunde der Sonne! Es ist Punkt 23 Uhr, das muss gelangen für heut. Ich glaub, wir haben heut richtig Meter gemacht. Was sagt ihr? Ich glaub schon. Ich kann's nicht ändern. Das Spiel ist einfach, ist Überraschungshit des Jahres. Die scheiß Abstürzerei heut war richtig lästig, das ist richtig schade. Hat uns einfach eine Viertelstund gekostet oder vielleicht sogar 20 Minuten. Aber richtig gut, es wird nicht langweilig. Aber da kommen wir gleich dazu. Und 3, 4 Minuten werden wir den noch schmatzen. Aber ich hab ab jetzt dann langsam aber sicher eine Befürchtung, dass eben nimmer recht viel mehr kommt an Gegnertypen. Gut, die rennen jetzt an der Wand umeinander, die können zuhauen und schießen, die anderen Viecher, da ist jetzt noch ein größerer gekommen. Also es gibt jetzt die ganz Kleinen ohne Kopf, die Mittleren ohne Rüstung, ohne alles. Dann gibt's die Mittleren mit Stacheln und zwei Köpf. Dann gibt's die Mittleren, die kotzen können und rundumhauen können. Dann gibt's den Fetten, dann gibt's den ganz Fetten, den Typen an der Wand. Das, glaub ich, war's. Ich hab absolut keine Ahnung, vielleicht kommen noch fünf Gegnertypen, keine Ahnung. Aber die Story ist spannend und das ist wichtig. Das ist auch wichtig. Das ist purer Survival-Horror. Spielt sich wie Resident Evil. Die Viecher sind einmal was anderes. Ich find dieses Merge-System, auf das pass ich schon gar nicht mehr so genau auf, muss ich ganz ehrlich sagen. Es war cool, aber das war zu geklaut gewesen wahrscheinlich, deswegen haben sie es nicht da. Wenn's beides geben tät, wie bei Dead Space, du musst bestimmte Gliedmaßen abschießen, das geht auch in dem Spiel, das weiß ich. Tu ich aber selten, ich hab mir 30 Jahre lang in meinem Hirn antrainiert, schieß auf den Kopf, alles andere ist Schwachsinn. Gut, treffen musst halt, aber ist egal. Wenn's beides geben tät. Du musst deine Gliedmaßen abschießen, sonst sterben se gar nicht. Und wenn's zusammenkommen, dann mergen se zu größere und dann wär's noch geil, weil das werden ja nicht irgendwie, die kriegen ja nicht neue Fähigkeiten oder so, sondern die werden einfach nur, das werden größere Bullet Sponges. Das bedeutet Kugelschwämme. Das heißt, die brauchen nicht mehr drei Schuss, sondern halt dann wahrscheinlich fünf oder sechs. Das ist natürlich extrem ärgerlich, man muss schon aufpassen, dass das nicht passiert. Aber es wär cool, wenn die mergen und die mergen ihre Fähigkeiten. Das heißt, dass dann die kleinen Viecher, die gehen vielleicht hin, mergen mit dem Viech, das an der Wand umeinander krabbelt, und dann kann das auch auf einmal an der Wand umeinander rennen. Das wär geil. Oder der schießen kann oder der explodieren kann, die kleinen Viecher, wenn die mergen, dann ist ein Viech, das laufen kann, auf die zuläuft und explodiert. Ich bin mir zwar ziemlich sicher, dass das probiert worden ist in der Entwicklung. Das tät mich wundern, wenn se da nicht selber draufgekommen wären. Wird schon seinen Grund haben, warum es es nicht gibt. Entweder weil wir auf einen zweiten Teil warten müssen und weil man da noch Futter braucht oder weil es sich einfach nicht geil gespielt hat. Kann natürlich auch sein. Und der Toni schreibt auch was, bei dem Munitionsmangel war das wild. Das stimmt, aber das macht's um noch wichtiger, dass ich nicht einfach irgendwo hinschieß, sondern dass ich ihm halt gezielt den Fuß wegschieß, gezielt den Arm wegschieß. So wie es halt bei Dead Space war. Ich find's ein richtig gutes Spiel, vor allem die Atmosphäre ist super. Voll. Das Setting ist absolut unverbraucht. Unsere Figur schaut cool aus. Was ich noch gefeiert hätt, ist, wenn man es hat, genau wie in Dead Space, ist auch abgeschaut, ist auch vollkommen wurscht. Welches andere Spiel hat denn das noch so gemacht? Dass man hinten im Gnack seine Lebensanzeige sieht, dass man vielleicht an der Pistolen seine Munition sieht und so weiter und so fort. Das hätt ich noch hart gefeiert, dass man so gut wie kein HUD hat, aber man hat eh fast kein HUD. Ganz ehrlich. Ein bissel detaillierter, da hab ich eine schöne Lebensanzeige. Ich hab momentan, das seht ihr nie, weil ich da dahinter, davor sitz, wie bei Resident Evil eigentlich nur dieses Dü, Dü, Dü. Und es ist grün, gelb oder rot. Aber ob ich jetzt da 100, 125, 110, 75, 10, 3 Leben hab, das seh ich halt nicht. Und das seh ich mit einem Balken, der vielleicht, wart, wir haben ja da eh so eine Spielfigur, den man da hier hinten im Gnack sieht, vielleicht, der sich halt auflädt und so nur ganz leicht grün ist vielleicht, oder dann langsam gelb wird, rot. Tät ich geil finden. Und ja. Ansonsten is das für mich der Überraschungshit des Jahres bis jetzt. Mir aa völlig wurscht, wie die Story ausgeht. Kann aa passieren, dass das a absolutes Scheißende hat dann. Mir haben ko KI und so weiter, was ma mir uns alles zammtüfteln, keine Ahnung. Ja. Der Bernie schreibt aa noch was, Callisto Protocol. Stimmt, hat's genauso gemacht. Aber ganz ehrlich, Callisto Protocol war absoluter Scheißdreck. Ich weiß nimmer genau, warum. Was war denn da die Besonderheit mit die Viecher? War das aa Gliedmaßen abschießen? Ich weiß nimmer. Das haben wir aa net fertig gespielt, net ansatzweis. Da hab ich mich gefreut wie en Schnitzel und dann war's leider so schlecht, dass es ganz aus is. Woaschde, mir sin wieder Fünfe zu solch später Stund. So aus ist's und gar ist's und schade ist's, dass es wahr is. Merci dir. Und ganz ehrlich, der Inventarplatzmangel is halt dasselbe wie der Munitionsmangel, hat en Reiz, aa wenn's lästig is. Das gehört dazu. Das is für mich, ich bin mit Resident Evil 1 groß worden. Ja, das war 1996, meine Damen und Herren. Da war Inventarplatzmangel an der Tagesordnung. Da hast du sogar nur, du hast so Ink Ribbons finden müssen, also so, was heißt denn das auf Deutsch? Tintenbandel? Keine Ahnung, so Schreibmaschinenbandel. Und mit denen hast du speichern können. Hast du keine Schreibmaschinenbandel mehr, hast du nimmer speichern können. Inventar war permanent klar. Hast mit dem Chris gespielt anstatt mit der Jill, hast nochmal zwei Inventarplätze weniger gehabt. Und das sind nicht mehr geworden mit der Zeit. Und, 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 das gehört dazu, ja. Farbbänder, Jables, Dankeschön. Und es schaut mir übrigens so, als wär das in Resident Evil 9 wieder so, dass man Farbbandel finden muss, Schreibbandel finden muss. Nehmen wir einfach, nehmen wir's irgendwie Farbkisten, was auch immer. Dass man die finden muss zum Speichern und du nicht beliebig oft speichern kannst. Ja, das sind lauter so Dinger, wo du während dem Spiel vorher nachdenkst, so, jetzt ist das, jetzt ist das, na, nehm ich das mit, nehm ich das mit, lass einmal noch zwei Inventarplätze frei, weil unterwegs findet man was, speichert man jetzt, machen wir noch einen Durchgang oder nicht, und dann fühlt sich so ein Kampf gegen so einen Boss auch gleich ganz anders, so wenn du weißt, oh fuck, oder ich hab lang nicht mehr gespeichert. Das ist natürlich jetzt halt für einen Stream ein bissel sehr unangenehm. Deswegen tät ich da die leichtere Variante nehmen, wenn's eine Möglichkeit gäbe, ohne die Farbbandel zum Speichern. Zumindest, dass ich im Safe Room wie da, ich kann ja nicht überall einfach irgendwo speichern, dass ich im Safe Room irgendwo dafür unendlich speichern kann. Wann kommt denn Resi 9? Das, glaub ich, kommt am 27. Februar 2026. Also in eins, zwei, drei, vier, in 5 Monat. Da ist schon eine Zeit hin. Aber das werden wir natürlich spielen. Also da kannst du mal gleich mit Gift draufnehmen, Montag, Mittwoch, Freitag, die ganze Woche Resident Evil. Und dann mischen wir wieder ein bissel, je nachdem, wie gut das Spiel ist. Und ich geh davon aus, dass es gut ist. Es schaut alles, was ich gesehen hab in die Trailer und ein bissel Gameplay und so, schaut alles richtig stark aus. Richtig stark. Gibt auch wieder Third-Person-Ansicht oder First-Person. Da bin ich noch unschlüssig, was mir da besser taugt. Ich glaube aber First-Person. Und mal gucken. Gefühlt kommt Resi 9 nächste Woche. Ja, ja, ja. Wenn man es so sagt, ja. Vor 5 Monaten war April. Da ist der Sommer grad so losgegangen. Das kommt mir vor, als wär's vor einem Monat gewesen. Wintergrusel. Wir haben halt viele brutale Spiele. Es geht auch nach dem Horror Oktober, geht's auch noch weiter mit gruselige Spiele. Da haben wir noch Little Nightmares. Das ist kein Horrorspiel in dem Sinn. Aber es ist finster, gruselig und so weiter. Das werden wir natürlich spielen. Und dann wird's langsam wieder ruhiger. Ich freu mich dann auf Anno. Sobald wir Anno spielen, hab ich einen greisligen Horror Oktober überwunden. Ja. Und was wir mit Cronos tun, weiß ich noch nicht so hundertprozentig. Ich möcht's auf alle Fälle durchspielen. Jetzt haben wir schon so weit. Ich kann mir vorstellen, dass wir ungefähr bei der Hälfte sind. Dass ich's fertig spielen will. Im Stream. Damit ich in meiner Playlist das ganze Spiel, wer sich's anschauen will, von Anfang bis Ende drin hab. Hat irgendjemand ein Problem, dass wir eventuell Silent Hill dafür, müssen wir halt um ein, zwei Wochen nach hinten verschieben, dass wir mir am Freitag brauchen wir mindestens noch zwei. Zweimal so 4 Stunden. Ja? Da, wo wir dann bis um 12, 1 in der Früh spielen. Dann brauchen wir noch, dann kann man das so durchkriegen einigermaßen. Silent Hill spielen wir schon. Außer es stellt sich in den 2 Wochen, das tät mir eigentlich blöd, als Variety-Streamer nehme ich natürlich große Namen an Spielen an Tag 1 mit. Möchte ich auch, weil sie einfach nur mal einfach a Reichweite macht. Das is halt einfach so. Natürlich is mir das irgendwo a wichtig, vor allem wenn ma nur noch streamen. Glaubst, dass Silent Hill was kann? Das weiß ich eben net. Ich sag's ganz ehrlich, die Gameplay-Sachen, die ich bis jetzt gesehen hab, boah, ich weiß net. Ich weiß es nicht. So geil schaut's mich net an, muss ich sagen. Muss ich jetzt einfach mal ganz, ganz, ganz ehrlich sagen. Aber das is die einzige Möglichkeit, wie ma mit Cronos weiterspielen. Also im Horror Oktober gibt's Montag Luto, da werden ma drei Streams brauchen, jeden Mittwoch ein Indie-Game. Wenn das durch is und die drei Indie-Games durch sind, gibt's die letzte Woch nochmal zwei Indie-Games und jeden Freitag im Oktober gibt's einen Stream. Wir sehen uns übrigens auch noch diese Woche am Freitag mit Oder lass ma Dying Light weg? Das war jetzt das zweite Mal, dass ich Dying Light ankündig und dann einfach net stream und was anderes stream. Verdammt. Dann haben wir nächste Woch auch net wirklich was für Montag und Mittwoch. Ich mag nächste Woch net nochmal Montag und Mittwoch Cronos spielen. Oder nach dem Horror Oktober fertig spielen. Das is wieder was, ich kenn mich, wenn ich das Spiel jetzt da 4, 5 Wochen liegen lass, dann klang ich's nimmer an. Jetzt bin ich drin, jetzt hab ich Bock, rein damit. Wo bin ich hier gelandet? Der Max Power, wo sind Sie? Ich weiß nicht, wo Sie hier gelandet sind. Sind Sie der Max Power, den ich auch kenn? Oder? Glaub ich ja nicht. Bin mir nicht sicher. Ich weiß es nicht. Warum nicht? Ist doch ein super Spiel. Weil ich ungern 2 Wochen, das is eigentlich wahr, gell? Weißt du, was ich dir sag? Wer's mag, will, kann beleidigen, aber Dying Light 1 hab ich 15 Minuten gespielt, find ich 3 nicht so geil. Ich hab's halt noch nie gespielt. Aber es is halt auch ein neues Spiel, das am Freitag rauskommt und das hätt ich gerne mal ausprobiert und ja. Weißt du, was wir tun? Ich hab's angekündigt, aber es ist, was es ist. Kann ich nicht sagen, was wir tun. Entscheidet der Birger. Freitagnachmittag. Da komm ich daher mit einer Umfrage im Discord. Wer noch nicht im Discord ist, Link ist da unten. Und dann entscheidet ihr, ob wir Dying Light spielen oder Cronos weiterspielen. Cronos wird ein Überlänge-Stream. Auf alle Fälle, da werden wir spielen bis um 12 Uhr, 1 in der Früh, das garantiere ich euch schon mal. Außer es kommt halt irgendwas dazwischen, ich meine, es kann ja immer was sein. Und was wir nächste Woche dann tun, werden wir sehen. Ich glaub, das ist eine gute, gute Idee. Das kann man natürlich auch machen. Wir ziehen jetzt diese Woche und nächste Woche Cronos durch, dann haben wir aber auch fertig. Also das kriegen wir dann auch fertig normal. Das sind noch ein langer Stream, zählt quasi für zwei. Und nochmal zwei Streams, wo wir nochmal bis um 11 spielen, dann kann man durch sein. Das sind 2,5, 5 Stunden, 8, 9 Stunden nochmal Gameplay, das müsste sich hingehen. Aber es ist ja dann nochmal ganz, diese Woche ist ja eintönig, nächste Woche ist ja eintönig und mir hat schon jemand zum Beispiel geschrieben: „Nee, ich spiel immer was anderes, weil Cronos, das ist nichts für mich.“ Aber die Leute können's auch aussitzen. Ich hab halt so viel Bock auf das Spiel. Ich kann's nicht ändern. Es ist einfach wie so, es ist wie eine kleine Schwester von Resident Evil. Ich mein, dass es am Montag fertig ist, oder? Das muss ich jetzt nachschauen, wie weit dass wir sind. Falls jetzt da jemand fragt: „Hey, schaut sich das Spiel im Voraus an.“ Nein, natürlich nicht, aber es gibt halt auf YouTube diese Walkthroughs, die dauern, die ohne Pause sind. Ja? Und da scroll ich immer so weit viere, bis ich eine Stelle sehe, die ich kenn. Ist jetzt in dem Fall dieses Krankenhaus und dieser eine Rundgang, den wir jetzt da gemacht haben. Und dann Stopp. Und dann hab ich da unten die Timeline und dann seh ich genau, ah ja, wir sind bei 44,8 % oder bei 60 % oder wo auch immer. Den Clip vom Discord musst den Hochkantspacken auch noch einstellen. Weiß jetzt nicht, was du meinst. Jede Woche derselbe Krampf. Ja, das ist jede Woche derselbe Krampf, ich brauch eigentlich gar nichts mehr ankündigen, weil ich eh tue, was ich will. Nee, das stimmt auch nicht. Das tue ich wirklich selten, dass ich, wenn ich Sachen ankündige, zumindest am Sonntag, dass wir dann auf einmal was anderes tun. Das glaub ich, haben wir sogar, haben wir das jemals da? Wenn, dann ganz extrem selten. Aber was langsam überhand nimmt, vor allem in dem Ich bin wieder da Video, Wo ich dann immer so, mir spielen des und des kommt und des kommt. Die Dreiviertel die Scheiße davon, die wird einfach weglassen. Ja, it is what it is. So, Freunde der Sonne, jetzt ist Viertel nach 11, jetzt gehen wir ins Bett. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zugucken. Danke für die ganzen Donations, danke für die ganzen neuen Mitglieder, danke für die Resubs. Triple F für die Moderatoren, wobei ich glaub, dass da keiner mehr da ist, aber vollkommen wurscht. Schleichen Sie sich ins Bett, es war mir ein Fest. Schöne Grüße an die Nachschau-Squad. Mir sehen mir uns am Freitag um 20 Uhr mit einem Über-drüber-Stream. Und dann sehen wir schon. Hauen Sie sich hinein. Hi! Ich muss leise machen, weil sonst krieg ich aufs Maul. Das muss klangen. Zum Abschluss, was wir schon lange nicht mehr gemacht haben. Sprengi soll sich sein Beutel sonst wo hinschieben, aber einen guten alten Hashtag Strapse. Dankeschön. Schleicht euch, sehen wir uns am Freitag.